예, 오늘은 우리 열왕기상 보도록 하겠습니다. Wir möchten dann heute in 1. Könige, 열왕기상 18장 말씀 다 같이 읽겠습니다. 1. Könige Kapitel 18 lesen. 예, 열왕기상 18장 30절 말씀부터 읽도록 하겠습니다. 1. Könige Kapitel 18. 엘리야가 모든 백성을 향하여 이르되 내게로 가까이 오라. 백성이 다 저에게 가까이 오매 저가 무너진 여호와의 단을 수축하되. 30절. 1. Könige Kapitel 18, Vers 30. Da sprach Elia zu dem ganzen Volk: Tretet heran zu mir. Als nun das ganze Volk zu ihm trat, stellte er den Altar des Herrn, der niedergerissen war, wieder her. 야곱의 아들들의 지파의 수요를 따라 12돌을 치하니 이 야곱은 여호와께서 옛적에 저에게 입하여 이르시기를 네 이름을 이스라엘이라 하리라 하신 자더라. Und Elia nahm 12 Steine nach der Zahl der Stämme der Söhne Jakobs, an denen das Wort des Herrn ergangen war. Du sollst Israel heißen. 제가 여호와의 이름을 의지하여 그 돌로 단을 쌓고 단으로 돌아가며 곡식 종자 두세 알을 용납할 만한 도랑을 만들고 Und er baute aus den Steinen einen Altar im Namen des Herrn und machte um den Altar her einen Graben so breit wie für 2 Kornmaße Aussaat. 또 나무를 버리고 송아지의 각을 떠서 나무 위에 놓고 이르되 통 넷에 물을 채워다가 번제물과 나무 위에 부으라 하고 Und er richtete das Holz zu und zerteilte den Jungtier in Stücke und legte ihn auf das Holz und sprach: Füllt 4 Krüge mit Wasser und gießt es auf das Brandopfer und auf das Holz. 또 이르되 다시 그리하라 하여 다시 그리하니 또 이르되 3번 그리하라 하여 3번 그리하니 Und er sprach: Tut es noch einmal, und sie taten es noch einmal. Und er sprach: Tut es zum 3. Mal, und sie taten es zum 3. Mal. 물이 단으로 두루 흐르고 도랑에도 물이 가득하게 되었더라. Und das Wasser lief rings um den Altar, und auch den Graben füllte er mit Wasser. 저녁 소제 드릴 때 이르러 선지자 엘리야가 나아가서 말하되 아브라함과 이삭과 이스라엘의 하나님 여호와여 주께서 이스라엘 중에서 하나님이 되신과 내가 주의 종이 됨과 내가 주의 말씀대로 이 모든 일을 행하는 것을 오늘날 알게 하옵소서. Und es geschah die Zeit, da man das Speisopfer darbringt. Da trat der Prophet Elia herzu und sprach: O Herr, du Gott Abrahams, Isaak und Israel, lass sie heute erkennen, dass du Gott in Israel bist und nicht dein Knecht, und dass ich dies alles nach deinem Wort getan habe. 여호와여 내게 응답하옵소서. 내게 응답하옵소서. 이 백성으로 주 여호와는 하나님이신 것과 주는 저의 마음으로 돌이키게 하시는 것을 알게 하옵소서 하매 Erhöre mich, o Herr, erhöre mich, dass dieses Volk erkennt, dass du Herr, der wahre Gott bist, und damit du ihr Herz zur Umkehr bringst. 이에 여호와의 불이 내려서 번제물과 나무와 돌과 흙을 태우고 또 도랑의 물을 핥은지라. Und da fiel das Feuer des Herrn herab und verzehrte das Brandopfer und das Holz und die Steine und die Erde, und es leckte das Wasser auf im Graben. 모든 백성이 보고 엎드려 말하되 여호와 그는 하나님이시로다. 여호와 그는 하나님이시로다 하니. Als das ganze Volk dies sah, da fielen sie auf ihr Angesicht und sprachen: Der Herr ist Gott, der Herr ist Gott. 엘리야가 저에게 이르되 바알의 선지자를 잡되 하나도 도망하지 못하게 하라 하매 곧 잡은지라. 엘리야가 저희를 기손 시내로 내려다 거기서 죽이니라. Elia aber sprach zu ihnen: Fangt die Propheten Baals, dass keiner von ihnen entkommt. Und sie fingen sie, und Elia führte sie hinab an den Bach Kison und schlachtete sie dort. 엘리야가 아합에게 이르되 올라가서 먹고 마시소서. 큰 비의 소리가 있나이다. Und Elia sprach zu Ahab: Zieh hinauf, iss und trink, denn es rauscht, als wollte es reichlich regnen. 41절까지 읽었습니다. Und bis Vers 41 haben wir gelesen. 여러분 한 주간 잘 지내셨습니까? Hatten Sie eine gute Woche verbracht? 예. 예. 뭐 시간이 이렇게 얼마나 빠르게 이제 지나가는지 모르겠습니다. Und ich kann wirklich mir nicht vorstellen, wie schnell die Zeit vergeht. 한 주간 한 주간이 그냥 확확 지나가는 것 같아요. Denn die Woche geht einfach so schnell. 이제 저희들이 이제 부활절 콘서트가 이제 2주 남았습니다. Und wir haben jetzt nur noch 2 Wochen bis zum Osterkonzert. 2월 저희들이 4월 12일부터 여기서 이제 수양회도 하고 코리안 캠프를 합니다. Und am 12. April fängt halt hier die Konferenz, das Seminar an und auch
das Korea Camp. 이번 코리아 캠프는 또 정말 기대가 되는데 Und dieses Korea Camp ist halt eines der Punkte, wo wir halt viel Erwartung setzen. 작년에 우리가 여기서 이제 코리아 캠프를 했잖아요. Denn wir hatten ja im vergangenen Jahr das Korea Camp hier veranstaltet. 정말 작년에 한 4,500명이 여기 왔었어요. Und im vergangenen Jahr sind 400 bis 500 Menschen erschienen. 정말 많은 사람들이 여기 와가지고 즐겁게 보내다 갔는데 Es sind zahlreiche Menschen erschienen und sie hatten auch eine sehr schöne Zeit hier verbracht. 여러분 이번에는 또 한국에서 우리 그라시아스 합창단이 여기 오는 겁니다. Und dieses Mal ist auch der Gracias Chor aus Korea da. 예, 한국을 좋아하는 사람들에게는 진짜 좋은 기회인 것 같습니다. Und ich glaube, für die Menschen, die halt an Korea interessiert sind, ist es eine sehr schöne Zeit. 그래서 우리 교회 청년들이 차일에서 토요일 날 오후에 이제 코리아 캠프를 홍보를 해요. Und am Samstagnachmittags machen dann die Jugendlichen der Gemeinde Werbung auf der Zeil. 예, 12시부터 해가지고 오후 한 2시까지 이제 홍보를 하는데 Von ungefähr 12 Uhr mittags angefangen bis 14 Uhr machen sie dann Werbung. 예, 저는 뭐 그때는 안 나가는데 Und ich bin zu dem Zeitraum nicht draußen. 예, 어제도 그렇게 사람들이 많이 왔다 그러더라고요. Aber gestern wurde mir mitgeteilt, dass viele Menschen auch dazu gekommen sind. 이제 여러분 우리가 2주가 남았습니다. Und wir haben jetzt gerade mal 2 Wochen noch übrig. 예, 하루하루 정말 하나님이 우리를 인도하신다는 마음이 강하게 들고 Und ich habe das Herz, dass der Herr jeden einzelnen Tag vor uns herleitet. 어제도 제가 이제 거리에 나가서 차일에서 그 시민들에게 이야기를 했습니다. Und auch gestern habe ich auf der Zeil den Bürgern von Frankfurt 여러분 우리가 gesagt, 이번에 야운데아스 할레하고 오픈박 슈타트 할레에서 부활절 콘서트를 하는데 dass wir dieses Mal in der Jahrhunderthalle in Frankfurt und in der Stadthalle Offenbach aufführen werden. 예, 이번에 우리가 무료로 한다고. Und dass der Eintritt auch umsonst ist. 여러분 진짜 사람들이 여기 독일 사람들은 이런 좋은 공연을 좋은 장소에서 무료로 한다는 걸 믿지를 못해요. Denn die Deutschen können es nicht nachvollziehen, dass an solch guten Orten oder Veranstaltungsorten ein Konzert umsonst gemacht wird. 그래 한 번은 어떤 사람이 우리 그 광고지를 보고 경찰서에다가 신고를 한 거예요. Und eins hat dann eine Person sich halt diesen Flyer angeschaut und dann die Polizei alarmiert. 이 사람들 진짜 무료 공연하는 맞는지 확인 좀 해달라고. Und die Person halt der Polizei gesagt, dass die Polizei untersuchen soll, ob wirklich dieser Konzert umsonst ist. 이분이 어떻게 생각했냐면 Weil was er sich dachte war, 무료 공연한다고 이제 이걸 하잖아요. also wir sagen ja an, dass der Konzert umsonst ist, 그날 무료 공연 보러 가는 사이에 aber dass in der Zwischenzeit, wenn die Menschen halt dorthin gehen, 자기 집이 비었잖아요. wenn deren Häuser leer sind, 그래 그 시간에 자기 집에 들어와 가지고 이 도둑질 하려고 하는구나. dass die halt planen, dass in den Zeitraum, wo die Menschen halt kommen, deren Häuser dann geplündert werden. 예. 그런 생각을 다 하더라고요. Und auf solche Gedanken kommen einige. 여러분 독일에는 젊은 앙스트라는 말이 있습니다. Und es gibt so etwas wie eine deutsche Angst. 예. 이거 들어보셨습니까? Ich weiß nicht, ob Sie schon mal davon gehört haben. 여러분 저도 세계 많은 나라 다녀봤는데 Also ich war schon in vielen Ländern unterwegs gewesen. 정말 독일이 살기 좋고 좋은 나라예요. Aber Deutschland gehört wirklich zu den wohlhabendsten und eine der Länder, wo man gut leben kann. 예. 저도 유럽에 정말 많은 다른 나라들 가봐도 독일 같은 나라가 없어요. Und obwohl ich in so vielen Ländern Europas unterwegs war, habe ich kein Land wie Deutschland gesehen. 예, 깨끗하고 Also die Straßen sind 질서도 sauber 잡혀 있고 und es ist auch eine Formalität da. 예, 모든 게 좋아요. Und es ist wirklich alles sehr gut. 근데 여러분 시간이 가면 갈수록 독일 사람들의 이 마음의 행복 지수가 떨어지고 있어요. Aber wir können sehen, dass mit der Zeit dieser Glück in den Herzen der Menschen abnimmt. 왜 그런지 아십니까? Wisst ihr denn, woran es liegt? 여러분 잘 산다고 해서 행복한 거 아니에요. Also nur weil man ein wohlhabendes Leben hat, heißt es nicht, dass man glücklich ist. 예, 좋은 집이 있고 차가 있다고 직장이 있다고 해서 행복한 거 아니에요. Also Glück ist nicht schon versprochen, wenn man eine Arbeit oder ein gutes Zuhause und ein gutes Auto hat. 그래서 어제 제가 다윗과 사울에 대한 이야기를 거리에서 했어요. Aus dem Grund habe ich dann über den König David und den König Saul geredet. 뭐 듣는 사람은 많지 않았지만 Also es gab wenige, die halt zu dem Zeitpunkt zugehört haben. 제가 좀 이야기 이게 뭐예요? 이걸
이야기해주고 싶더라고요. Aber ich wollte es einfach den Menschen sagen. 다윗은 늘 쫓겨다니고 도망자의 삶을 살았습니다. David hat das Leben eines Verfolgten, also er wurde halt immer verfolgt und war immer auf der Flucht, 왕이 자기를 죽이려고 하니까 weil der König ihn zu dem Zeitpunkt töten wollte. 자다가도 막 뭐요? 군대가 오는 소리가 들리면 벌떡 일어나가지고 막 도망을 가야 되는 거예요. Also mitten des Schlafes, wenn er halt einer Armee anmarschen kommt, dann muss er sofort aufstehen und wegrennen. 밥을 먹다가도 뭐 이상한 느낌이 들면 팍 빨리 도망을 가야 되는 겁니다. Und beim Essen, wenn er irgendetwas spürt, dann muss er auch wiederum wegrennen. 근데 거기에 비해서 사울 왕은 Und da hingegen ist der König Saul, 왕궁에서 자요. also er hat im Palast geschlafen. 예, 여러분 왕궁에서 그 왕의 침실 앞에는 보디가드들이 항상 지키고 있습니다. Und vor dem Saal, wo der König schläft, hat er seine eigene Leibwache. 그리고 침대도 제일 좋은 침대. Und sein Bett ist auch eines der besten Betten zu dem Zeitpunkt gewesen. 이불도 제일 따뜻한 이불. Und müsste dann auch eines der wärmsten Decken haben. 여러분 왕이니까 모든 걸 완벽하게 갖춰 놓은 거예요. Und weil er der König, der damalige König ist, muss ja auch alles perfekt gewesen sein. 근데 사울은 어떻게 자는 줄 압니까? Aber wissen Sie, wie der Saul schläft? 머리맡에 항상 창을 두고 자요. Also unter seinem Kissen hat er immer einen Speer bei sich. 예, 마음에 찾아오는 이 두려움을 이기지 못하는 겁니다. Weil diese Furcht, die halt in seinem Herzen hochkommt, er nicht besiegen kann. 혹시 누가 나를 죽이려고 하면 어떡하지? Ja, was wenn plötzlich jemand kommt, der mich töten möchte? 내가 잠든 사이에 와가지고 나를 죽이면 어떡하지? Ja, was wenn jemand mich mitten im Schlaf ermordet? 여러분 이런 걱정과 근심이 찾아오는 거예요. Und diese Nervosität und Sorge kam in ihm hoch. 예, 여러분 튼튼한 왕궁에 안전한 군사들 틈에서 편안하게 자면서도 Also obwohl er in einer sehr sicheren Festung und in einem Schlafsaal schläft, wo die Leibwache ihn schützt, 마음에 찾아오는 이 두려움을 못 이겨서 항상 창을 두고 자는 겁니다. kann er diese Furcht, die in seinen Herzen hochkommt, nicht schützen. 근데 성경에 보면 다윗은 또 반대예요. Aber David hingegen war an einer anderen Stelle. 늘 쫓겨다니고 불안한 삶을 사는데도 Obwohl er ein sehr wirklich Leben in Flucht gelebt hat, 다윗 옆에는 항상 수금이 있습니다. hatte er halt immer ein freies Herz. 예, 수금을 항상 켜면서 노래를 불러요. Also er hatte eine Harfe bei sich gehabt, mit der er durchgehend gesungen hat. 우리 예은이 기타 치는 것처럼. Genauso wie die Jön Gitarre spielt. 요즘 막 기타 실력이 막 물이 올라가지고 막 찌리링 하면서 막 Und man 멋있게 kann halt sehen, wie ihre Gitarrenfähigkeit sich verbessert hat, dass sie dann auch so Kring weiterspielt. 사자와 곰 그거 칠 때는 막 얼마나 잘 치는지 몰라요. Und bei dem Löwe und dem Bär singt sie halt auch sehr gut. 다윗은 항상 수금을 옆에 두고 노래를 부르고 찬양을 하는 거예요. Und der David hatte immer eine Harfe bei sich und hat den Herrn gepriesen. 걱정할 일이 많은데 Obwohl er viele Sorgen hat. 여러분 왜 독일 사람이 행복하지 못하냐 하면 Der Grund, weshalb die Deutschen nicht glücklich sein können. 예, 세계에서 제일 행복해야 되는 데가 여기예요. Weil die Menschen müssten eigentlich von der Situation aus gesehen die glücklichsten Menschen hier sein. 사람들 미국 좋다 그러는데 Menschen sagen, dass Amerika ein Ort ist, wo man gut leben kann. 저는 미국에서 10년을 살았어요. Aber ich habe 10 Jahre in den Staaten gelebt. 좋은 것도 있어요. Natürlich hat das seine guten Seiten. 근데 독일에 와보니까 독일도 너무 좋은 거예요. Aber in Deutschland angekommen ist Deutschland dementsprechend auch ein viel besseres Land. 근데 사람들의 마음이 진짜 행복하냐? Aber sind denn die Menschen in ihren Herzen glücklich? 여러분 행복이 점점 떨어지고 있습니다. Und diese Glücksrate fällt von Zeit zu Zeit. 왜냐하면 젊은 앙스트라는 말이 있어요. Weil es so etwas wie eine junge Angst. 집이 있는데 Also sie haben ein Zuhause, 차가 있는데 sie haben auch ein Auto 돈이 있는데 und sie haben auch Geld. 예, 앞으로 내게 찾아올 근심과 걱정 이런 것들을 사람들의 마음을 사로잡아요. Aber diese Sorgen oder die Angst, dass da vor der Zukunft, dass etwas auf sie zukommen wird, 예, 앞으로 내가 직장 어디를 가지? sie denken sich, ja, wo werde ich denn jetzt weiter arbeiten? 우리 직장이 잘못되면 어떻게 하지? Oder was, wenn halt meine Arbeitsstelle verloren geht? 여러분 지금 일어나지 않았는데도 앞으로 일어날 일에 대해서 근심하고 걱정하는 사람들이 정말 많습니다. Das heißt, es gibt viele Menschen, die sich Sorgen um ihre Zukunft, um Dinge machen, die noch nicht geschehen sind. 사울 왕과 같아요. Genauso wie der König Saul. 다 갖추었는데 Obwohl alles halt um ihn herum perfekt ist. 여러분 마음의 근심과 불안을 어떻게 이겨냅니까? Wie kann man denn diese Sorge in ihren Herzen denn besiegen? 다윗은 어떻게 그 형편 안에서 하나님을 찬양하고 노래할 수 있습니까? Wie konnte denn der David inmitten diesen Situationen den Herrn preisen? 여러분 이게
믿음이 있는 사람과 없는 사람의 차이라는 겁니다. Das ist der Unterschied zwischen einem Menschen, der den Glauben hat und nicht hat. 예, 우리가 하루 종일 힘들게 일을 해도 Also auch wenn wir den ganzen Tag hart arbeiten, 밤에 자고 나면 피로가 풀어지잖아요. wenn wir halt abends schlafen gehen, dann ist ja halt sind wir etwas befreit davon. 어제 우리 청년들이 12시부터 나와가지고 어제 오후 5시 반까지 막 댄스하고 노래하고 보면 엄청 피곤해요. Und die Jugendlichen waren halt gestern seit 12 Uhr draußen, haben getanzt, gesungen und bis 17:30 Uhr waren sie dann draußen. 또 집에 와서 또 예배당 정리하고 Und hier angekommen mussten sie dann auch den Gemeindesaal ein bisschen säubern, 밥 먹고 essen 그냥 자는 게 아니에요 또. und dann gehen sie nicht sofort schlafen, 이제 또 sondern 편지봉투 작업도 하고 gestern hieß es, dass wir dann auch die Briefumschläge bearbeiten müssen. 다 집에 보내가지고 이제 집에 가 잤어요. Und dann sind sie halt im Nachhinein nach Hause gegangen und schlafen gegangen. 근데 아침에 보니까 다 쌩쌩한 거예요. Aber heute Morgen kann ich sehen, wie lebhaft sie alle sind. 피곤해도 Auch wenn man etwas müde ist. 자고 일어나면 피곤이 회복되는 것처럼 Also genauso wie halt diese Müdigkeit verschwindet, wenn man schlafen geht. 여러분 사람의 마음도 그렇습니다. So ist es halt auch in den Herzen der Menschen. 마음도 피곤하고 힘들고 지치고 합니다. Also das Herz wird auch mit einer Zeit ermüdet. 근데 우리 마음은 어디에 가서 힘을 얻고 어디에 가서 쉼을 누릴 수 있습니까? Aber wo kann denn unser Herz sich ausruhen und neue Kraft schöpfen? 여러분 그것은 믿음밖에 없습니다. Nur in dem Glauben alleine kann es sich wieder erholen. 여러분 사람의 마음이 쉴 수 있는 곳은 믿음 안에서 쉽니다. Das heißt, der Ort, wo das Herz eines Menschen sich ausruhen kann, ist nur in dem Glauben. 예, 내 주위에 믿는 사람들이 있을 때 거기서 쉴 수 있어요. Das heißt, wenn in meiner Umgebung Gläubige da sind, können wir uns ausruhen. 그렇죠? Nicht wahr? 그리고 여러분이 가장 편하고 쉬는 곳이 가정이잖아요. Weil der Ort, wo sie sich am besten ausruhen können, ist ja inmitten ihrer Familie. 예, 가족들은 믿을 수 있잖아요. Weil sie können ja ihrer Familie vertrauen. 그래서 집에서 쉴 수 있는 것처럼 Genauso aus dem Grund, dass man sich halt zu Hause ausruhen kann. 여러분 우리 마음이 쉴 수 있는 것은 하나님을 믿는 믿음 안에서 우리가 쉴 수가 있어요. Ist halt der Ort, wo wir uns ausruhen können, halt in dem Herrn. 예, 피곤하고 지쳤다가도 믿음 안에 들어가면 다시 회복이 되는 겁니다. Das heißt, es kann sein, dass wir erschöpft sind, aber wenn wir in den Herrn hineingehen, können wir uns wieder erholen. 작년 이제 겨울이었습니다. Und es war dann im vergangenen Winter, 우리가 여러분 이제 뷰츠부르크에서 이제 행사를 하기로 했었잖아요. als wir uns dann vorgenommen haben, in Würzburg die Weihnachtskantate durchzuführen. 예, 작년에는 우리가 이제 보통 프랑크푸르트에서 이제 크리스마스 행사를 했는데 Und normalerweise hatten wir halt die Weihnachtsveranstaltung in Frankfurt durchgesetzt, 장소를 우리가 못 구한 거예요. aber wir haben keinen Saal gefunden. 그래 우리가 장소를 알아보다가 이제 뷰츠부르크를 알아보게 되고 Deshalb haben wir die Umgebung gesucht und sind dann auf die Stadt Würzburg gestoßen. 예, 여기서 이제 1시간 떨어졌어요. Und das ist ungefähr eine Stunde von hier entfernt. 가 보니까 이 콩그레스 홀이 장소가 너무 좋은 겁니다. Und dort angekommen war dieser Kongresscenter ein sehr schöner Ort. 예, 홀을 계약을 하고 이제 여기서 하기로 이제 결정을 했어요. Und wir haben die Halle dort gemietet und auch gesagt, dass wir dort aufführen werden. 이제 그때부터 이제 우리가 가가지고 매일 가서 이제 그곳에서 이제 홍보를 하는데 Und ab dem Zeitpunkt sind wir dann täglich rausgegangen und haben dort Werbung gemacht. 거기서 이제 하루는 제일 큰 교회를 이제 우리가 찾아갔어요. Und eines Tages haben wir die größte Gemeinde, die halt dort sitzhaft ist, aufgesucht. 그 목사님을 만나가지고 이제 우리 이야기를 하고 Und den Pastor dort getroffen, haben uns über uns erzählt. 매일 왔다 갔다 하는 것도 이제 힘들잖아요. Und es ist ja auch anstrengend, täglich hin und her zu fahren. 교회가 크니까 Weil die Gemeinde dort groß ist, 우리가 여기 같이 하면 좋겠다고. haben wir dort angefragt, dass es schön wäre, wenn wir halt zusammenarbeiten können. 이 교회에서 우리가 좀 잠도 자고 Dass sie halt auch bei ihnen in der Gemeinde übernachten 또 이제 부엌에서 밥도 해 먹고. und dass sie halt bei ihnen in der Küche dort auch essen. 우리가 이 뷰츠부르크 시민들을 위해서 이런 행사 하는데 Weil es ja eine Veranstaltung ist, die wir für die Würzburger Bürger machen. 이래 같이 하면 좋겠다고. Deshalb wäre es schön, wenn wir halt zusammenarbeiten können. 이 목사님이 너무 좋아하는 거예요. Und dieser Pastor hat sich so gefreut, das zu hören. 그래 같이 합시다. Er meinte dann, ja, lass uns zusammenarbeiten. 우리 교회 와서 자도 되고 Ihr könnt zu uns in die Gemeinde kommen und bei uns übernachten. 밥도 해 먹고 하라고. Könnt auch hier in der Küche euch zu essen machen. 몰라서 그렇죠. Also sie wissen es halt 우리 nicht. 한국 음식 요리하면 냄새 나거든. Sie wissen nicht, dass die koreanischen Gerichte viel riechen. 그래도
이분 목사님 모르니까 좋아하고 그랬어요. Aber weil dieser Pastor von der Tatsache nicht wusste, hat er sich gefreut, uns einladen zu können. 진 목사님이 이 목사님한테 이야기를 했어요. Und der Pastor Chin hat dann auch dem Pastor gesagt, 여기 교회 알리앙스 대표를 좀 소개해 달라고. dass er gerne den Vorstand der Allianz in Würzburg treffen möchte. 그러니까 이분이 바로 전화를 걸어가지고 연결을 시켜준 거예요. Und dieser Pastor hat dann seinen Vorstand dann sofort angerufen und das Telefon ihm weitergegeben. 이제 진 목사님이 이제 전화를 받았는데 Und Pastor Chin ging dann ans Telefon 이분하고 이제 대화가 됐어요. und sie kamen dann in ein Gespräch. 이분이 내가 며칠 뒤에 연락을 주겠다고. Und er sagte dann, ich werde nach einigen Tagen euch benachrichtigen. 며칠 뒤에 연락이 Und 왔는데 nach einigen Tagen kam auch eine Antwort. 우리 뷰츠부르크 교회들은 우리 이제 굿뉴스 오픈박 교회를 안 돕기로 했다는 겁니다. Und die Antwort war, dass die Würzburger Allianz die Gute Nachricht Offenbacher Gemeinde nicht helfen wird. 그러면서 뭐라고 하냐면 이 교회는 안 좋은 교회라는 거예요. Und sein Grund war, weil diese Gemeinde eine schlechte Gemeinde ist. 누구한테 들었는지 모르겠는데 Also ich weiß nicht von wem oder von wo er so etwas gehört hat, 이 교회는 한국 교회, 이 교회는 안 좋은 교회라고. aber er sagte, dass diese koreanische Gemeinde eine sehr schlechte Gemeinde ist. 안 도와주겠다는 거예요. Und er meinte, dass er uns nicht mehr helfen möchte, 같이 안 하겠다는 거예요. dass wir nicht mehr zusammenarbeiten werden. 그러면서 모든 교회 메일을 보낸 거예요. Und er hat dann an allen Gemeinden in Würzburg eine Mail 저 weitergeleitet, 오픈박에서 온 교회 같이 하지 마라. dass ihr nicht mit dieser Gemeinde in Offenbach zusammenarbeiten solltet. 왜 여기 뷰츠부르크에 자기들 교회도 없으면서 왜 여기 와서 이런 행사하냐? Ja, warum kommen sie denn nach Würzburg zu einer Stadt, wo sie nicht mal eine Gemeinde haben? 그 연락을 이제 진 목사님 받은 거예요. Und diese Nachricht hat halt der Pastor Chin bekommen. 저는 그때 이제 동유럽에 있었거든요. Und ich war zu dem Zeitpunkt in Osteuropa. 진 목사님 연락이 왔어요. Und ich habe eine Nachricht von dem Pastor Chin erhalten. 목사님 이거 어떻게 해야 됩니까? Und er fragte dann, ja Pastor, was sollen wir denn jetzt machen? 우리가 뭐 반박문이라도 써가지고 싸워야 되는 거 아닙니까? 그러는 거예요. Oder sollten wir nicht so eine Gegenthese aufstellen und gegen sie ankämpfen? 제가 뭐라고 했냐 하면 Aber was ich gesagt habe war, 목사님 괜찮습니다. ja Pastor, es ist in Ordnung. 가만히 냅두세요. Lasst es einfach so, wie es ist. 예수님이 혼자서 알아서 하실 겁니다. Weil Jesus wird sich um diese Sache kümmern. 제가 그렇게 이야기를 했어요. Und das war meine Antwort drauf gewesen. 왜냐하면 Weil 그때 저는 이제 매일 이제 크리스마스 칸타타 공연하러 이제 뮤지컬 공연하러 유럽을 다니고 있었는데 ich war dann während der Weihnachtskantate-Tour ich war Teil der Weihnachtskantate und war dann 뒤에 in 히터 vielen 좀 꺼주세요. Städten unterwegs gewesen. 그러니까 여러분 매일 공연을 볼 거 아닙니까? Und ich sehe tagtäglich die Aufführungen. 저는 여러분 이 세상에서 크리스마스 이 미라클 공연 제일 많이 본 사람 저예요. Und ich bin einer der Menschen, die diese Weihnachtskantate oft gesehen hat. 제가 무대 감독해도 돼요 이제. Also ich glaube, ich könnte schon die als Regisseur von der Weihnachtskantate 진짜 dann aufführen. 이거 너무 많이 봤어요. Weil ich habe das so unzählige Male gesehen. 근데 볼 때마다 제가 감동을 받아요. Aber jedes Mal bekomme ich halt aufs Neue eine neue Berührung in meinem Herzen. 단기 학생들이 제 말을 안 믿어요. Aber die Studentenmissionare hören nicht auf meine Worte. 목사님 말도 안 됩니다. Sie sagen, ja Pastor, das ist Unsinn. 어떻게 맨날 이렇게 보면서 매일 감동을 받습니까? Ja, wie kannst du denn jedes Mal, nachdem du dir die Aufführung anschaust, berührt werden im Herzen? 근데 진짜 여러분 저는 감동 받아요. Aber ich werde jedes Mal berührt. 제일 감동 받는 부분이 어디냐 Und 하면 der Punkt, wo ich die meiste Berührung 아기 spüre, 예수님이 이제 높이 들려질 때예요. ist der Zeitpunkt, wo sie dann Baby Jesus einmal hochheben. 예수님 탄생하시고 Also es ist die Geburt Jesu 아기 예수님이 이제 높이 들려지는데 und sie heben das Kind Baby Jesu einmal hoch. 그리고 모든 사람이 예수님 앞에 이제 무릎을 꿇는 거예요. Und das ist dann eine Szene, wo dann alle Menschen sich vor dem Baby Jesus hinknien. 1막 마지막 장면이거든요. Also das letzte Szenario, letzte Szene vom ersten Akt. 진짜 그것만 보면 마음에 그렇게 감동이 돼요. Und wenn ich diese Szene sehe, bin ich halt so berührt im Herzen. 그래, 우리한테 예수님이 계시지. Ja, stimmt, wir haben diesen Jesus. 이 예수님이 모든 걸 행하시지. Und dieser Jesus wird auch alles erfüllen. 진짜 여러분 그 크리스마스 뮤지컬을 보면 마음에 예수님으로 막 꽉 채워져요. Und schon beim Zuschauen werde ich halt in meinem Herzen erfüllt.
한참 이제 마음에 예수님을 채워 있는데 Und ich war gerade dabei, mit diesem Herzen von Jesus erfüllt zu werden, 진 목사님 막 걱정을 하시는 거예요. als dann Pastor Chin mit seinen Sorgen kam. 목사님 Ich 괜찮습니다. sagte, ja, Pastor Chin, mach dir keine Sorgen. 사람들이 우리 오해할 수 있는 거죠. Es kann ja sein, dass die Menschen uns missverstehen. 제가 봐도 오해하겠더라고요. Denn auch diese Lage, wenn ich mir die Lage anschaue, gibt es viele 뷰츠부르크에 우리 교회도 없는데 Lagen, weshalb sie es missverstehen, weil wir haben keine Gemeinde in 이 Würzburg. 사람들이 왜 우리 도시에 와서 이런 일을 하지? Und warum sollten denn diese Menschen in unsere Stadt reinkommen? 또 얼마 전에 뷰츠부르크에 이 한국의 신천지라는 교회가 들어왔었대요. Und es hieße auch, dass eine koreanische Gemeinde namens Shincheonji nach Würzburg gezogen ist. 여러분 거기는 진짜 이단 맞아요. Und diese Gemeinde dort ist eine wirkliche Sekte. 이 사람들이 우리를 오해를 한 거예요. Und sie haben einfach uns missverstanden. 우린 침례교인데. Wir sind eine baptistische Gemeinde. 여러분 진짜 유럽에서 목회자들 중에 저처럼 많이 여행하고 많은 교회를 만나고 많은 목사를 만난 사람 없을 겁니다. Und ich glaube nicht, dass es in Europa einen anderen Pastor geben wird, der so viel unterwegs in Europa ist und so viele andere Pastoren trifft. 예, 제가 유럽의 목사님들 다는 몰라도 Auch wenn ich nicht alle Pastoren in Europa kenne, 진짜 제가 제일 많이 만나고 교류할 겁니다. aber ich werde halt einer der sein, die mit den meisten Pastoren halt kommunizieren. 근데 이 만나 보니까 Aber also was ich halt spüre, 뭐 우리 교회라서 제가 이렇게 생각한지 모르겠지만 es kann sein, dass es halt, weil ich halt in meiner Gemeinde bin, dass ich halt so denke, aber 예, 제가 봤을 때는 우리 교회가 최고 좋아요. von meiner Sicht aus ist unsere Gemeinde die beste. 예, 아멘. Amen. 여러분 그래 생각 안 합니까? Denken Sie denn nicht so? 저는 그래 생각해요, 진짜. Denn ich denke auf diese Weise. 예, 진짜 행복해요, 저는. Und ich bin wirklich glücklich hier. 진짜 사는 게 행복해요. Also es ist ein Glück für mich, so zu leben. 목사님 걱정하지 마세요. Also er sagt, ja Pastor, mach dir keine Sorgen. 사람들 우리 오해할 수 있습니다. Ja, es kann ja sein, dass die Menschen uns missverstehen, 그냥 내버려 두세요. aber lass es einfach so. 예수님 혼자 행하실 겁니다. Weil Jesus wird sich um die gesamte Lage kümmern. 예, 그렇습니까? 하고 이제 진 목사님이 싸우려고 하다가 포기를 한 거예요. Und Pastor Chin wollte dann gerade dagegen halt ein Gegenargument geben, aber er hat das dann einfach so gelassen. 근데 여러분 신기한 일이 일어났어요. Aber es ist etwas Erstaunliches geschehen. 그날 Nämlich an demselben Tag noch 그 뷰츠부르크에서 제일 큰 신문사에서 연락이 온 거예요. haben wir eine Nachricht von der größten Zeitungs, 우리 기사를 자기들 신문에다가 내주겠다는 겁니다. also die größte Zeitung in Würzburg meinte dann, dass sie halt unsere Veranstaltung werben werden. 그래가지고 여러분 우리 기사가 뷰츠부르크 신문에 나와 버렸어요. Und so wurde dann auch ein Artikel an die Würzburger Zeitung dann geschrieben. 우리 광고를 해준 거예요. Also 이 신문사가. die Zeitung hat halt Werbung für uns gemacht. 예, 그날 여러분 우리가 공연하는 그날 정말 사람들이 꽉 찼잖아요. Und zum Tag der Veranstaltung haben wir gesehen, dass der Saal überfüllt war mit Menschen. 그 음악 대학교 학장님이 그날 인사말 하러 왔어요. Und der Vorsitzende von einer Universität kam dann auch. 이 학장님이 와가지고 인사말 하고 나서 뭐라고 하냐면 Und nach seiner Willkommensrede hat er dann uns gesagt, 자기는 뷰츠부르크에 이래 오래 살았지만 dass er lange Zeit in Würzburg gelebt hat, 콩그레스 홀에 이렇게 사람 많이 온 거 처음 봤대요. aber noch nie so viele Menschen im Kongresscenter zuvor gesehen hat. 그리고는 우리 학생들 노래 너무 잘한대요. Und er sagte, dass unsere Studenten so schön singen. 저한테 그런 말 하는 사람 진짜 많아요. Also es gibt viele Menschen, die das halt mir so sagen. 어떻게 학생들 노래를 이렇게 잘합니까? Ja, wie können denn die Studenten so gut singen? 네, 제가 답을 해줘요. Und ich antworte auf sie. 한국에는 노래방이라는 게 Also 있는데 in Korea gibt es so einen Karaoke-Saal. 우리 한국 사람들 어릴 때부터 노래방에 가서 Also 노래 die- 연습을 한다. Koreaner gehen halt von klein auf so in Karaoken und singen dort. 여러분 한국 사람 중에 노래 못하는 사람이 없어요. Und unter den Koreanern gibt es keinen, der schlecht singen kann. 우리 교회 몇 명 빼고는 다 Außer 잘해. einige von unserer Gemeinde. 대표적인 사람 우리 임 장로님. Einmal der älteste Lim. 진짜 신기해요 임 장로님 보면. Es ist halt erstaunlich zu sehen, 음악 사업을 하시는 분인데 obwohl er halt in der Musikindustrie arbeitet 진짜 세계적인 음악가들하고 같이 노는데 und mit wirklich weltweit berühmten Musikern zusammenarbeitet, 근데 임 장로님 엄치거든요. ist der älteste Lim sehr schlecht im Singen. 야, 참 저런 음악 실력으로 어떻게 음악 사업을 하실까? Ich denke mir, wie er mit seinen so schlechten musikalischen Fähigkeiten in der weiteren Industrie arbeiten kann. 정말 여러분 그날 이제 우리 공연을 마쳤어요. Und wir waren an dem Tag fertig mit unserer Veranstaltung 그 대표 목사님이 온 거예요. und der Vorstandspastor kam dann auch zu uns. 저한테 와가지고 오 목사님
죄송합니다 그러는 거예요. Und sein erstes Wort, was er sagte, war: Pastor, oh, es tut mir leid. 당신들이 이런 일을 하는 걸 우리 정말 몰랐습니다. Ja, wir wussten nicht, dass ihr solch eine Arbeit macht. 내년에는 우리가 같이 하겠습니다. Ja, nächstes Jahr werden wir euch helfen. 우리 이름으로 이 홀을 빌리면 싸게 빌릴 수 있습니다. 그런 Und 거예요. er sagte dann: Ja, wenn Sie im Namen unserer Gemeinde diese Halle ausleihen, dann können Sie es viel günstiger erhalten. 내가 좀 화가 나는 Und 거. ich war dann wütend. 진작하지. Ah, ihr hättet das früher sagen können. 그럼 올해 우리가 싸게 빌렸을 Dann hätten wir 건데. es auch dieses Jahr etwas günstiger bekommen können. 그래도 감사한 거예요. Aber dennoch war ich halt dankbar dafür. 여러분 살다 보면 사람들에게 오해받을 때가 있어요. Denn es kommt halt zu vielen Umständen, wo es zu Missverständnissen 어떤 kommt. 사람들 그런 걸 막 못 참고 못 견뎌해요. Und es gibt Menschen, die das einfach nicht aushalten können. 여러분 오해받는 거 진짜 나쁜 거 아니에요. Aber dass Missverständnisse entstehen, ist nicht etwas Schweres. 여러분 오해받잖아요. Also wenn ein Missverständnis 그때는 좀 entsteht, 억울한데 dann fühlt man sich zu Unrecht. 좀 지나고 나면 오해라는 건 풀어져요. Aber nach einer Zeit wird sich auch all das lösen. 예, 진심이 통할 때까지는 시간이 조금 걸려요. Das heißt, bis diese Wahrheit an den Menschen erreicht, braucht es Zeit. 예, 시간이 조금 그는 결국은 이제 진실이 드러나고 진심이 통하게 되는 거예요. Also nach der Zeit wird halt diese Wahrheit den Menschen erreichen und das Problem wird sich lösen. 그러면 오해했던 사람들이 정말 미안한 마음을 가지게 되고 Und dann werden auch die Menschen, die halt dieses Missverständnis hatten, auch ein sehr Herz haben, wofür sie sich entschuldigen. 예, 마음 그 다음부터는 마음으로 가까워지게 됩니다. Und daraufhin kann man im Herzen mit den Menschen näher kommen. 예, 이번에 며칠 전에 이제 제가 자려고 누웠는데 Und vor einigen Tagen wollte ich mich zum Schlafen hinlegen. 제가 수요일인가 목요일인가 밤에 이제 자려고 누웠는데 Ich glaube, es war an einem Mittwoch oder Donnerstagabends, wo ich schlafen legen, 오지영이가 방문을 두드려요. wo ich mich zum Schlafen hinlegen wollte, als dann die Ruth bei mir anklopfte. 빠빠빠 그래. Und sie sagte dann: Papa, Papa, Papa. 왜? Warum? 내 글 올린 거 봤어요? Hast du gesehen, was ich hochgeladen habe? 요즘에 인터넷에 막 엄청 오지영 올려요. Also die Ruth lädt halt im Internet viele solche Schriften 내 hoch. 캐요. 야, 니 잘난 척 그만해라 좀. Und ich sagte dann: Hör auf zu prahlen. 왜 그거 올린데 니만 나오냐? Ja, warum werden dann in all den Videos, wo du hochkommst, nur du gezeigt? 근데 우리 오한나하고 오세라는 절대 안 나와요. Und in solchen Videos ist halt die Anna oder die Sarah nicht drauf. 야, 오지영만 자꾸 나와. Also es ist halt nur die Ruth durchgeht auf den Videos drauf. 그날도 오지영이가 아빠 내가 올린 거 봤어요? Und auch an den Tag kamen sie dann: Papa, Papa, hast du gesehen, was ich hochgeladen habe? 아니 못 봤는데. Ich sagte: Nein, ich habe es noch nicht gesehen. 아 신문사에서 여기 오픈박 신문사에서 연락이 왔대요. Und sie meinte, dass an dem Tag sie eine Nachricht von der Offenbarer Zeitung bekommen 우리 hat. 기사를 신문에 내주기로 했다는 거예요. Und dass die Offenbarer Post dann gesagt hat, dass sie auch einen Artikel über uns schreiben werden. 제가 그거 듣는데 너무 감사한 겁니다. Und ich war dann so dankbar dafür, das zu hören. 야 우리가 이번에 홍보할 만한 시간이 부족하잖아요. Denn wir haben ja momentan wenig Zeit, Werbung zu machen. 예, 우리 매일 여러분 지금 뭐예요? 우리 편지 작업해가지고 집집마다 돌리고 있는 거 알죠? Und Sie wissen, dass wir die Briefumschläge bearbeiten und jeden Tag rausgehen, um diese einzuwerfen in den Häusern. 우리 우리 아비가일이라고 한 분 계시는데 Und wir haben hinten noch eine Dame namens Abigail. 이 봉사하러 여기 오셨어요, 분에. Sie kam zur Gemeinde, um für uns zu arbeiten. 맞죠? 예. 오늘도 마치고 작업하죠. Nicht wahr? Also ich glaube auch, dass sie auch heute nach dem Gottesdienst wieder mit uns arbeiten 아 wird. 진짜 우리가 시간이 부족해가지고 이 편지 봉투를 집집마다 넣기가 많이 부족한데. Und weil wir halt wenig Zeit haben, ist es halt anstrengend für uns, in all den Häusern reinzugehen und die Briefe einzuwerfen. 근데 진짜 하나님이 이래 신문사에 우리 기사가 나오게 해가지고. Aber der Herr hat einen Artikel in dieser Zeitung hochgeladen. 야 우리 광고를 하나님이 해주시는구나. Ich habe gesehen, wie der Herr für uns die Werbung macht. 예, 생각해 보면 이것도 너무 감사하고. Und es ist halt eine Tatsache, wofür wir dankbar sein können. 여러분 제가 오늘 열왕기상 18장 읽었습니다. Und ich habe ja in 1. Könige Kapitel 18 gelesen. 여러분 정말 이번에 제 마음속에 막 강한 마음이 올라오는 거예요. Und in mir kam dann ein sehr starkes Herz hoch. 여러분 이 아합 시대인데 아합 왕 시대였습니다. Das ist zu der Zeit von dem König Ahab gewesen. 여러분 그 시대는 하나님의 종이 거의 사라졌습니다. Und das war zu einem Zeitraum, wo die Knechte des Königs, Knechte des Herrn komplett verschwunden waren. 예, 하나님의 종들은 거의 사라지고, Also die Knechte Gottes sind fast alle verschwunden. 예, 바알 선지자 그리고 아세라 선지자들이 이스라엘에 가득 채워져 있습니다. Und das war ein Zeitraum, wo die Propheten des Baals und die Propheten des Asirals Israel bedeckt hatten. 어느 날 엘리야가 아합을 만났습니다. Und eines Tages ging der Elia auf den König Ahab zu. 자, 18절입니다. Das ist in Vers 18.
저가 대답하되 내가 이스라엘을 괴롭게 한 것이 아니라 당신과 당신의 아비의 집이 괴롭게 하였으니 이는 여호와의 명령을 버렸고 당신이 바알들을 쫓았음이라. Vers 18. Er aber sprach, nicht ich bringe Israel ins Unglück, sondern du und das Haus deines Vaters, weil ihr die Gebote des Herrn verlassen habt und du den Baalen nachgefolgt bist. 여러분 지금 이스라엘이 괴로움을 당하고 있습니다. Also Israel unterliegt halt vielen Schwierigkeiten. 비가 안 와서 이스라엘에 많은 어려움이 찾아오고 있었는데 Also es kommen große Schwierigkeiten, weil es halt in Israel nicht regnet. 이유가 뭐냐 하면 Und der Grund dahinter ist, 아합 왕이 여호와의 종들을 죽이고 바알 선지자와 아세라 선지자들을 섬기고 있었어요. weil der König Ahab die Knechte Gottes getötet hat und den Propheten Baals und den Propheten Aserals gefolgt ist. 엘리야가 그들과 이제 싸우기로 마음을 정한 거예요. Und Elia hat sich vorgenommen, gegen diese Propheten zu kämpfen. 19절 Vers 19. 그런즉 보내어 온 이스라엘과 이세벨의 상에서 먹는 바알의 선지자 450인과 아세라의 선지자 400인을 갈멜산으로 모아 내게로 나오게 하소서. Wohlan, so sende nun hin versammle zu mir ganz Israel auf den Berg Karmel, dazu die 450 Propheten des Baals und 400 Propheten der Aschera, die am Tisch der Isabel essen. 여러분 그 당시에 이스라엘 백성들은 헷갈리는 겁니다. Und zu dem Zeitpunkt waren die Israeliten in Aufruhr. 여호와가 하나님인지 Ob Gott unser Herr ist 아니면 바알이 하나님인지 oder ob der Baal unser Gott ist. 여러분 이것도 헷갈리는 시대였습니다. Und das war eine Zeit, wo sie das nicht einmal unterscheiden konnten. 여호와의 선지자는 거의 다 죽었고 엘리야만 남아 있을 거예요. Denn die Propheten Gottes sind halt verstorben und es war halt nur noch der Elia alleine da. 아합과 그 왕비 이세벨은 바알을 믿으라고 이야기하고 나라가 그렇게 장려하고 있으니까 Weil der König und die Königin Ahab und Elisel gesagt haben, dass man an den Baal und an Aschera glauben soll. 모든 백성들은 바알과 아세라를 섬기면서 이게 하나님을 섬기는 거라고 생각을 했습니다. Fing das gesamte Volk an, den Baal und den Aschera anzubeten und dachten, dass dieser der Gott ist. 여러분 여기 21절에 보십시오. Aber wir möchten dann zu Vers 21 rübergehen. 엘리야가 모든 백성에게 가까이 나가 이르되 너희가 어느 때까지 두 사이에서 머뭇머뭇하려느냐 여호와가 만일 하나님이면 그를 쫓고 바알이 만일 하나님이면 그를 쫓을지니라 하니 백성이 한 말도 대답지 아니하는지라. Da trat Elia vor das ganze Volk und sprach, wie lange wollt ihr auf beiden Seiten hinken? Ist der Herr Gott, so folgt ihm nach. Ist es aber Baal, so folgt ihm. Und das Volk erwiderte ihm kein Wort. 여러분 이게 그 당시에 백성들의 모습이었습니다. Und das ist das Bild der Völker Israels. 너무 많은 바알 선지자와 아세라 선지자가 있고 Weil es so viele Propheten von Baal und viele Propheten Ascheras gab. 왕이 밀어주고 왕비가 밀어주고 있으니까 Und diese dann auch von dem König und von der Königin unterstützt werden. 나라가 바알 선지자들로 가득 채워져 버린 겁니다. War das Land mit den Propheten von Baal gefüllt gewesen. 백성들이 바알 신당에 가서 이게 하나님을 믿는 것인 줄로 생각하고 예배를 드리는 겁니다. Und sie gingen in den Tempel von den Baal hinein und beten ihn an, weil sie denken, dass das unser Gott ist. 여러분 제가 15년 전에 독일에 왔어요. Und ich kam vor 15 Jahren nach Deutschland. 처음에 와서 이제 조금 놀랬던 게 뭐냐 하면 Und als ich hier ankam, war ich sehr erschrocken, 토요일, 일요일 날 가게 문을 안 여는 겁니다. dass am Samstag und Sonntag die Läden fast geschlossen sind. 여러분 한국 같은 경우는 토요일, 일요일 날 가게들이 더 많이 장사를 해요. Denn in Korea ist es so, dass Samstag, Sonntag die Läden noch länger offen sind. 평일날 돈을 버는 게 아니고 주말에 돈을 많이 벌어요 가게들이. Also die Läden verdienen ihr Geld nicht über die Wochentage, sondern am Wochenende. 미국도 그랬어요. Und so ist es auch in den Staaten. 사람들이 토요일, 일요일 날 쉬니까 Weil Samstag, Sonntag die Menschen sich ausruhen. 토요일, 일요일 날 가게들이 백화점이나 뭐든지 문을 더 많이 열거든요. Also sei es ein Einkaufszentrum oder alle anderen Läden sind halt viel länger offen. 독일에 왔는데 Aber in Deutschland angekommen, 너무 재미가 없는 거예요. war das einfach sehr langweilig. 토요일 날, 일요일 날 갈 데가 없는 거예요. Weil es Samstag, Sonntag keinen Ort gibt, wo man hingehen kann. 여러분도 그거 느껴봤습니까? Haben Sie das auch gespürt? 요즘은 토요일 날 좀 문 여는 데가 많이 있긴 Also 한데 heutzutage gibt es mehr Läden, die am Samstag offen sind. 그래도 일요일 날은 문을 다 닫고 Aber 있어요. Sonntag sind fast alle geschlossen. 제가 뭘 느꼈냐 하면 Und was ich dadurch gespürt habe, 야 ist, 진짜 독일은 기독교 국가구나. dass Deutschland wirklich ein christliches Land ist. 왜 일요일 날 아무 때도 못 가게 만듭니까? Ja, warum hat man es denn so gemacht, dass man sonntags nirgendwo hingehen 일요일 kann? 날은 휴식하고 Also Sonntag soll man sich ausruhen 교회 가서 예배 드려라 이거예요. und zur Gemeinde gehen und am Gottesdienst teilnehmen. 여러분 1950년도에 독일에서는요 1950 in Deutschland 국민의
95%가 기독교 신자들이었습니다. war von der gesamten Bevölkerung Deutschlands 95% der Menschen christlich gesinnt. 엄청났죠. Und das ist eine enorme Zahl, nicht wahr? 근데 여러분 지금은 Aber jetzt 너무 변했습니다. hat sich Deutschland sehr stark verändert. 기독교인들 숫자도 너무 많이 줄었고요. Also die Zahl der Christen ist sehr geschrumpft. 그리고 그 기독교인들 중에서도 교회 일요일날 예배를 참석하는 사람들은 5%도 안 됩니다. Und die Zahl der christlichen Menschen, die halt zur Gemeinde gehen, liegen unter 5%. 기독교인이라고 말은 하는데 Also von sich selbst aus behaupten sie, dass sie christlich sind, 교회는 안 가요. aber gehen nicht zur Gemeinde. 1년에 평생 교회 4번 간다 하잖아요. Sie sagen, sie gehen halt 4-mal zur Gemeinde in ihrem Leben. 유아 세례 받을 때, Wenn sie die Taufe erhalten 예, 그리고 결혼식 할 때, und während der Hochzeit einmal 그리고 장례식 할 때, und bei der Beerdigung 한 번 더는 이제 크리스마스나 부활절 날. und dann an Ostern oder an Weihnachten gehen sie dann zur Gemeinde. 여러분 시간을 내서 교회를 가고 성경을 읽고 기도하는 사람들이 이제는 5%도 안 됩니다. Also nicht mehr 5% der Menschen in Deutschland geben ihre Zeit für die Gemeinde hin oder nehmen sich die Zeit zu beten oder zu lesen in der Bibel. 독일의 무신론자들이 점점 늘어나고 있어요. Und die Zahl der Atheisten nehmen auch in Deutschland immer mehr zu. 여러분 독일이 종교 개혁이 일어났던 나라 아닙니까? Aber ist in Deutschland nicht ein Land, wo die Reformation stattgefunden hat? 이제는 하나님을 제대로 믿는 사람들을 만나기가 정말 어려운 나라가 됐습니다. Und jetzt ist Deutschland ein Land, wo es halt sehr schwer ist, noch einen Christen zu finden. 여러분 바알이 하나님인지 아세라가 하나님인지 구분을 못 하는 거예요. Das heißt, das Volk Israel konnte nicht unterscheiden, ob der Baal oder der Aschera unser Gott ist. 여기 이런 이야기가 있습니다. 여기 22절에 보면 Wenn wir in Vers 22 schauen, 엘리야가 백성에게 이르되 여호와의 선지자는 나만 홀로 남았으나 바알의 선지자는 450인이로다. da sprach Elia zum Volk: Ich bin allein übrig geblieben als Prophet des Herrn. Die Propheten Baals aber sind 450 Mann. 사람들이 저한테 이런 질문을 많이 합니다. Und Menschen stellen mir öfters diese Frage: 하나님이 보이지 않는데 하나님을 어떻게 믿냐고 이야기를 해요. Wie kann man denn an einen Gott glauben, den wir nicht mal sehen können? 어떻게 하나님을 믿을 수 있습니까? Wie können wir denn an Gott glauben? 예, 여러분 하나님을 믿는다는 게 사람 눈에 이상하게 보이는가 봐요. Also an Gott zu glauben ist halt jetzt etwas Komisches geworden. 저는 이렇게 대답을 합니다. Aber ich antworte immer so: 어떻게 하면 하나님을 안 믿을 수가 있습니까? Ja, wie kann man denn nicht an diesen Gott glauben? 저는 정말 하나님을 안 믿는다는 게 신기해요. Also für mich ist es erstaunlich, dass die Menschen nicht an Gott glauben können. 어떻게 하나님을 안 믿을 수가 있죠? Ja, wie kann man denn nicht an Gott glauben? 보이지 않지만은 Man sieht ihn zwar nicht, 살아서 우리 안에 일하고 계시고 aber wir können ja sehen, wie er lebendig in unseren Herzen arbeitet. 우리 삶을 이끌고 계시고 Und er leitet auch unser Leben. 예, 우리 인생을 이끌고 계시는 게 너무 분명한데 Und es steht ganz deutlich, es steht klar und fest, dass er uns hilft. 어떻게 이 하나님을 안 믿을 수가 있냐는 Aber wie 거예요. könnten wir denn nicht an diesen Gott glauben? 여러분 전선을 꽂으면 불이 들어오는 게 너무 분명한데 Und es ist ja natürlich für uns, dass wenn wir halt Strom in den Stecker anstecken, dass Strom entsteht, Licht 예, 이걸 entsteht. 보면서 어떻게 전기를 안 믿을 수가 있느냐는 거예요. Und wie können wir denn nicht daran glauben, dass es Strom gibt? 안 그렇습니까? Ist das denn nicht so? 여러분 사람들이 하나님과 마음과 마음의 연결을 모르니까 Also weil die Menschen keine Verbindung zu dem Herrn haben, 여러분 어떤 사람이든지 unabhängig davon, wer sie sind, 우리에게 어떤 문제가 있든지 egal welche Probleme auf uns zukommen. 여러분 교회를 나가는 게 하나님을 믿는 게 아니에요. Es ist nicht an Gott zu glauben, dass man halt zur Gemeinde geht 헌금을 하고 봉사를 하는 게 하나님을 믿는 게 아니에요. oder spenden oder Arbeit machen für die Gemeinde ist nicht an Gott zu glauben. 하나님과 우리 마음의 연결입니다. Es muss eine Verbindung in unseren Herzen mit dem Herrn entstehen. 여러분 전선이 연결되는 것처럼 Genauso wie die Stromkabel sich verbinden. 어떤 사람이든지 하나님과 연결이 되면 Jeder Mensch, der mit dem Herrn verbunden wird, 우리의 마음이 하나님의 마음과 연결이 되면 wenn wir eine Verbindung in unseren Herzen mit dem Herrn aufbauen, 여러분 그때부터 우리는 하나님이 우리 삶 속에 일하는 것을 보게 됩니다. können wir genau sehen, wie von dem Zeitpunkt an der Herr in uns 우리 삶에 arbeitet. 그걸 느끼게 되고요. Wir werden das auch in unserem Leben spüren. 경험하게 Und 됩니다. wir werden das auch erfahren. 여러분 이걸 경험하게 되면 하나님을 안 믿을 수가 없어요. Und wenn man dies im Leben erfährt, dann kann man nur noch an Gott glauben. 저는
제가 하나님을 믿게 된 이유가 있습니다. Und bei mir gibt es einen Grund, weshalb ich an den Herrn geglaubt habe. 저는 정말 제 인생에 많은 고통과 마음의 상처들이 있었어요. Denn ich hatte halt viele Wunden und Schmerzen in meinem Herzen während meines Lebens gehabt. 정말 저는 이유를 몰랐습니다. Und ich habe den Grund dahinter nicht gewusst. 왜 내 인생이 이렇게 힘들지? Warum es meinem Leben so schwer geht. 내 인생이 왜 이렇게 고통스럽지? Warum mein Leben durch so viel Leid gehen muss. 정말 마음 안에서부터 찾아오는 이 공허함, 또 고통스러움, 이걸 이유를 몰랐어요. Und ich konnte halt diese Leere und den Schmerz, den ich in meinem Leben gespürt habe, nicht erklären. 나름대로 노력하고 벗어나려고 이제 발버둥 치는 거죠. Und von meiner Seite aus habe ich mein Bestes gegeben, um mich davon zu befreien. 여러분 그때 우리에게 뭐가 필요하냐면 Aber was wir zu solchen Zeitpunkten brauchen ist, 인도자가 wir 필요합니다. brauchen einen Leiter. 인생의 멘토가 필요합니다. Also wir brauchen einen Mentor, der halt für unser Leben da ist. 저는 늘 내가 생각하고 내 기준에 내 생각에 이게 문제인가 늘 이렇게 살았어요. Und in meinen Gedanken bin ich halt immer davon ausgegangen, dass das ein Problem ist oder dass diese Sache ein Problem ist. 근데 저를 이제 인도해 주는 인도자의 말을 듣기 시작했습니다. Aber ich habe die Worte von meinem Mentor, von meinem Leiter angefangen anzunehmen. 여러분 그때 중요한 것은 Und das Wichtige ist, 여러분 내 눈을 버려야 돼요. dass wir unsere Augen einmal verwerfen müssen. 내가 생각하고 있는 판단을 버리고 Dass wir unsere Entscheidungen einmal wegwerfen müssen 나를 이끌어주는 사람의 말을 그대로 받아들여 보세요. und die Worte von den Menschen aufnehmen müssen, der halt uns etwas sagt. 다시 말하면 내 눈이 아니고 Das heißt in anderen Worten nicht mit meinen Augen. 그날은 제가 인도자의 눈으로 나를 봤어요. Und an dem Tag habe ich mit den Augen des Mentors mich selbst betrachtet. 보이는 겁니다. Und ich habe angefangen zu sehen. 여러분 다른 게 보이는 겁니다. Ich habe etwas anderes gesehen. 내 인생에 이게 문제였구나. Ja, dass solche Punkte in meinem Leben alles schwer machen. 내가 지금까지 이렇게 살았구나. Dass ich auf solch eine Art und Weise gelebt habe. 여러분 내가 그렇게 보고 싶고 알고 싶어도 알지 못했던 것이 Also das, was ich wissen wollte, konnte ich halt bis zuvor nicht sehen. 그날은 내 눈을 잠시 내려놓고 Aber als ich an dem Tag meine eigenen Sichten verworfen habe 내가 저분의 말을 한번 들어보자. und die Worte von ihm angenommen habe 저분이 하는 말을 내가 그대로 믿어보자. und als ich an seine Worte geglaubt habe 그 눈으로 나를 봤는데 und mit seinen Augen mich betrachtet 여러분 habe, 정말 선명하게 보이기 시작했습니다. habe ich dann klar auf mein Leben zurückschauen können. 내 삶에 이게 문제였구나. Ach stimmt, das ist das Problem in meinem Leben. 이것이 내 인생을 이렇게 고통스럽게 만들었구나. Und diese Sache hat mein Leben so erschwert. 여러분 그게 보여지는 겁니다. Und ich habe das gesehen, 그러니까 더 이상 그 길을 가지를 못하는 거예요. weshalb ich nicht mehr meinen alten Weg nehmen konnte. 내 삶이 변하기를 시작을 하는 겁니다. Mein Leben hat sich damit verändert. 이유를 알고 나니까, Nachdem ich den Grund erfahren habe, 정확하게 그 이유가 보여지고 나니까, nachdem ich diesen Grund genau gesehen habe, 진짜 여러분 내 삶의 변화가 이제 서서히 일어나기 시작하더라고요. kam es zu einer Veränderung in meinem Leben. 나는 지금까지 하나님의 말씀을 믿지 못하고 살았구나. Also bis jetzt habe ich nicht an das Wort Gottes glauben können. 그럼 지금까지 내가 살아온 인생을 쭉 돌이켜 보니까 Und jetzt, wo ich halt auf mein Leben zurückblicke, 교회는 다녔는데, kann ich sehen, dass ich halt zur Gemeinde gegangen bin 어떨 때는 시간 내서 성경도 읽었고, und ich auch einige Male in der Bibel gelesen habe 기도도 했고, und auch zu dem Herrn gebetet habe 나름대로 하나님 말씀을 따라간다고 하기도 했는데, und mir auch vorgenommen habe oder mir gedacht habe, dass ich halt den Worten Gottes folge. 지나간 내 인생을 쭉 돌이켜 보니까, Aber wenn ich auf mein Leben zurückblicke, 나는 지금까지 중요한 순간마다 하나님의 말씀보다 내 판단과 생각을 믿고 살았구나. konnte ich sehen, dass in den wichtigen Momenten meines Lebens ich nicht den Worten Gottes gefolgt bin, sondern meinen Entscheidungen. 그 사실을 깨닫게 되었습니다. Und diese Wahrheit habe ich einmal erkannt. 그리고 제가 그때 이제 미국 LA에서 사역을 하다가 하와이로 이동을 하게 됐어요. Und das war zu dem Zeitraum, als ich in LA als missioniert habe und ich nach Hawaii versetzt wurde. 하와이를 갔는데 Und ich war dann in Hawaii. 첫 번째 문제가 뭐였냐 하면 Und das erste Problem dort war,
우리 교회에 집세를 내는 거였어요. dass wir halt die Miete für unsere Wohnung zahlen mussten, für die Gemeinde zahlen mussten. 한 달에 집세가 2,000달러였는데 Und es waren ungefähr $2.000 im Monat 집세를 못 내고 있는 겁니다. und wir konnten die Miete nicht zahlen. 제 앞에 있던 목사님이 집세를 못 낸 거예요. Also der Pastor, der davor war, konnte auch die Miete nicht bezahlen. 제가 LA에서 올 때 성도들이 저한테 돈을 준 게 있어서 제가 한 3,000달러 정도 있었는데 Und zu dem Zeitpunkt war ich halt in LA, als ich von LA nach Hawaii versetzt wurde, haben die Geschwister mir Geld gegeben. 그래 제가 처음에 이 돈으로 내가 그럼 집세를 내야 되겠다 생각을 했어요. Und mit diesen $3.000 dachte ich dann, dass ich die Miete einmal begleichen sollte. 근데 그날 아침이었습니다. Und es war an dem Morgen, 당연히 그냥 내가 가진 돈으로 집세를 내야 되겠다 생각하고 있었는데 wo ich halt natürlich davon ausgegangen bin, dass ich mit diesen $3.000 die Miete begleichen sollte. 아침에 일어나가지고 성경을 읽었어요. Und ich habe an dem Morgen in der Bibel gelesen, 하나님 말씀에 말씀 하나가 내 눈에 탁 띄기 시작했어요. als dann ein Wort Gottes halt herausstach. 요한복음 5장이었습니다. Das war in Johannes Evangelium Kapitel 5. 여러분 요한복음 5장 보겠습니다. Wir möchten dann die Stelle in Johannes 5 lesen. 19절입니다. Vers 19. 그러므로 예수께서 저에게 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 아들이 아버지 하시는 일을 보지 않고는 아무것도 스스로 할 수 없나니 아버지께서 행하시는 것을 아들도 그와 같이 행하느니라. Da antwortete Jesus und sprach zu ihnen, wahrlich, wahrlich, ich sage euch, der Sohn kann nichts von sich selbst aus tun, sondern nur, was er den Vater tun sieht. Denn was dieser tut, das tut gleicherweise auch der Sohn. 여러분 여기에서 아버지가 있는 사람과 없는 사람이 차이가 나는 겁니다. Und hier wird halt der Unterschied zwischen einer Person, der einen Vater hat und keinen Vater hat, gezeigt. 어떤 일을 만났을 때 Das heißt, wenn man auf ein Problem stoßt. 여러분 아버지가 없는 사람들은 Menschen, die keinen Vater haben, 내가 어떤 일을 만나면 wenn sie auf etwas stoßen, 여러분 내가 판단해서 내가 결정해서 내가 일을 하는 거예요. werden ihre eigenen Entscheidungen herauskommen und sie werden selbst für ihr Leben oder für die Lage entscheiden, 야 빨리 일을 해결해야 되니까. weil sie schnell das bewältigen müssen. 야 내가 빨리 결정해서 빨리 판단해서 일을 하는 겁니다. Versuchen sie schnell eine Entscheidung zu fällen, um das zu lösen. 근데 여러분 아버지가 있는 사람은 삶이 달라져요. Aber das Leben eines Menschen, der einen Vater hat, sieht anders aus. 아버지하고 같이 가다가 어떤 일을 만났습니다. Also sie haben mit dem Vater zusammen ein Problem gesehen. 아들이 뭘 해야 되죠? Was muss der Sohn tun? 뭘 해야 됩니까? Was muss der Sohn tun? 아들이 할 게 없어요. Es gibt nichts, was der Sohn tun muss. 제가 제 딸들하고 어디 식당을 갔습니다. Nehmen wir an, dass ich gehe mit meinen Töchtern in ein Restaurant. 딸들은 뭘 해야 됩니까? Was machen dann meine Töchter? 맛있게 먹으면 되죠. Sie brauchen einfach nur das Essen zu genießen. 맞죠? Nicht wahr? 다른 걱정할 필요 있어요, 없어요? Brauchen sie sich Sorgen, um etwas anderes zu machen? 아버지가 돈 낼 거니까. Ja, sie wissen, dass der Vater es bezahlen wird. 여러분 아버지하고 같이 가다가 어떤 문제를 만나는 사람들은 Also Menschen, die halt mit ihrem Vater unterwegs sind und auf ein Problem stoßen. 그때부터 아버지를 쳐다보는 겁니다. Sie schauen dann einfach nur auf ihren Vater. 우리 아버지가 이걸 어떻게 할까? Ja, wie wird denn mein Vater mit dem Problem umgehen? 아버지가 어떻게 해결할까? Und wie wird denn mein Vater das lösen? 예, 지난주에 우리 마리오 형제가 여기 와서 페인트 칠을 했어요. In der vergangenen Woche kam der Bruder Mario und hat die Wände hier bestrichen. 예, 참 마리오 형제만 오면 우리 교회가 달라져요. Und jedes Mal, wenn der Bruder Mario kommt, verändert sich die Gemeinde. 우리 교회 더러운 데가 많이 있었는데. Also es gab halt viele schmutzige Orte an der Gemeinde. 여러분 앞에 이 색깔 마음에 듭니까? Und gefällt Ihnen die neue Farbe von der Gemeinde? 색깔 바뀌었죠. Sie haben gesehen, dass die Farbe sich geändert 예, hat, 이거는 oder? 여러분 어느 누가 한 게 아니에요. Das ist nicht eine Arbeit von irgendjemand anders. 예, 이 색깔은 하나님이 정해 주시세요. Die Farbe ist halt eine Farbe, welches der Herr uns erlaubt hat. 마리오가 이제 스페니시를 하니까 우리하고 소통이 잘 안 돼요. Und weil der Bruder Mario auf Spanisch spricht, war es halt schwer für ihn, mit uns zu kommunizieren. 그 우리가 색깔 설명을 했는데 마리오는 또 자기 나름대로 이해를 했어요. Und wir haben ihm die Farbe erklärt, aber er hat das dann halt auch anders wahrgenommen. 또 이제 오비 가가지고 페인트를 섞어야 되잖아요. Und man musste halt zu Obi gehen und dann auch die Farbe dort mischen. 섞는데 색깔이 이제 하여튼 이렇게 나왔어요. Und die Farbe, die er dort gemischt hat, kam dann halt so raus. 또 칠하려는데 우리 집 사람이 가가지고 그거 말고 이렇게 해라 하고. Und als er dann die Wände bestreichen wollte, hat dann meine Frau wieder gesagt, ja, mach es anders. 또 칠하려는데 제가 가서 마리오 그래 말고 이렇게 해라. Und als er dann die Wände so bestrichen wollte, kam ich dann wieder und hat dann eine andere Meinung gegeben. 또 누워 지나가다 또 한마디씩 해요. Und beim Vorbeigehen geht dann wieder einer auf ihn zu und sagt etwas. 마리오가 마음이 약한 사람인데. Und der Bruder Mario hat ein sehr schwaches Herz. 머리가 아픈 거예요. Und hatte dann Kopfschmerzen.
아 몰라 그냥 하고 칠해버렸어요. Er sagt dann, ich weiß nichts und hat dann einfach alles selbst bestrichen. 여러분 지금 예배당 안에도 칠한 데가 있는데 Und es gibt auch einige Orte, die er halt in der Halle hier bestrichen hat. 어딘지 알겠습니까? Finden Sie die Stellen heraus oder wissen Sie, wo die Stellen sind? 교회 관심 없는 사람들 몰라요. Menschen, die halt kein Interesse an der Gemeinde haben, sehen es 여러분, nicht. 예배당 안에도 지금 몇 가지가 변했어요. Aber auch im Saal sind einige Dinge gewechselt oder verändert worden. 저는 페인트 칠을 못 하니까. Also ich bin halt nicht gut, was das Wände-Bestreichen angeht. 예, 여러분 기둥 색깔 변했고, Deshalb habe ich halt die Säulen hier einfach 그 angemalt. 옆에 띠 색깔 변했고, Also die Farben an der Säule und an den Rand da hat sich verändert. 예, 옆에 앞에 이 색깔도 변했어요. Und dieser Rand hier vorne ist auch von der Bühne ist verändert worden. 예, 저는 페인트 칠을 못 하니까 이제 마리오가 어떻게 하는지 쳐다보는 거예요. Also weil ich selbst nicht diese Fähigkeit habe, schaue ich zu, wie der Mario es macht. 여러분 그때부터 제가 하나님이 하시는 것을 봐야 되는구나. Und ich dachte mir, ich sollte zuschauen, wie der Herr arbeitet. 왜 하나님 내 아버지니까. Denn der Herr ist mein Vater. 내가 어떻게 되든지 아버지가 일하는 걸 봐야 되는구나. Also ich sollte mir anschauen, wie der Vater arbeitet. 예, 여러분 그때부터 하나님이 제 사역을 이끌기 시작했습니다. Das war aber dann auch der Moment, wo Gott meine Mission dann geleitet hat. 제가 지금 생각해 보면 Und wenn ich jetzt dran zurückdenke, 너무너무 내가 어리석은 게 war ich halt so töricht, 저는 인생을 어떻게 살았냐 하면 wie ich mein Leben gelebt habe. 뭐든지 내가 하려고 설쳤어요. Also in den allen Lagen wollte ich etwas machen. 내가 잘해 보려고 하고 Ich wollte gut darin sein 내가 내 인생을 잘 이끌어 보려고 하고 und ich wollte mein Leben auf meine eigene Art und Weise leiten. 내가 내 교회를 잘 이끌려고 하고 Und ich habe versucht, meine Gemeinde irgendwie zu führen. 내가 내 가족들을 잘 지키려고 하고 Und ich habe versucht, meine Familie zu schützen. 여러분 너무너무 어리석은 사람들이 Aber das ist halt eine Entscheidung von einer sehr naiven Person. 여러분 우리가 어떻게 내 인생을 바르게 이끌 수 있죠? Wie können wir denn unser Leben aufrichtig leben? 여러분 우리가 어떻게 내 가정을 지킬 수 있죠? Wie können wir denn unsere Familie schützen? 여러분 우리가 할 수 있는 건 정말 아무것도 없습니다. Es gibt rein gar nichts, was wir machen können. 여러분 근데 반대로 Aber im Gegensatz dazu, 하나님 아버지가 일하시면 wenn Gott, der Vater, arbeitet. 여러분 제가 아는 거는 진짜 이거 하나입니다. Also die einzige Sache, was ich weiß, ist nur ein. 내가 하는 것보다 하나님 아버지가 하는 게 더 낫다. Dass es viel besser ist, wenn der Gott arbeitet, als wenn ich es mache. 아멘. Amen. 여러분 우리가 하는 것보다 하나님 아버지가 하는 게 100배, 1000배 나은 겁니다. Es ist ein 100-fach und 1000-fache besser, wenn der Herr arbeitet. 그때 하나님이 저희들을 도우시는 걸 봤어요. Und ich habe gesehen, wie Gott für unser Leben gearbeitet hat. 하나님 우리를 도우시네. Ach, Gott arbeitet gerade für mich. 그 다음에 또 어려움이 왔어요. Und dann kam eine erneute Schwierigkeit. 내가 지난번에 하나님을 바라보니까 하나님이 이걸 도우셨는데 이번에도 한 번 더 해보자 하는 생각이 들었습니다. Und ich kam dann auf den Gedanken, weil im vergangenen Male der Herr mir geholfen hat, dass ich auch dieses Mal auf den Herrn vertrauen sollte. 여러분 정말 저는 제 인생이 너무 선명하게 나눠져요. Und mein Leben hat sich ab dem Zeitpunkt klar unterschieden. Before, after 이렇게 나눠지는 거죠. Also vorher und nachher. 광고들 올라오잖아요. Und es kommen ja halt solche Werbungen hoch. 대머리약 바르기 전에 before 하면 이제 민둥산 같은 거 하나 딱 올라오고. So ein Vorherbild, wo der kahlköpfige Kopf von einer Person gezeigt wird. 또 약 바르고 난 뒤에 애프터 하면서 이제 머리가 숱이 팍 난 거 Und dann 나오잖아요. so ein Bild nachher, nachdem halt die Medikamente draufgetan werden und der Kopf halt mit Haaren 여러분 bestückt ist. 저는 정말 내 인생을 선명하게 나눌 수 있습니다. Und ich kann halt genauso mein Leben in Vor- und Nachher dann unterscheiden. 내가 내 인생을 쥐고 살았을 때 Ein Zeitraum, wo ich halt mein eigenes Leben in die Hand genommen habe. 제대로 된 거 하나도 없었습니다. Wo wirklich nichts lief. 하는 것마다 부끄러움을 겪어야 했고 Denn in jeder Situation musste ich dann auf Scham stoßen. 하는 것마다 실패해야 됐고 Und ich musste halt in jeder Arbeit scheitern. 저 여러분들은 모르겠어요. Und ich weiß nicht, wie es halt bei Ihnen ist. 저는 그랬습니다. Aber so war es halt bei mir. 진짜 저는 제가 손을 대는 것마다 제대로 되는 게 아무것도 없었습니다. Denn an jeder Lage, wo ich halt Teil war, ist halt nichts gut gelaufen. 근데 어느 날 하나님께로
맡기기 시작했습니다. Aber eines Tages habe ich angefangen, alles dem Herrn zu übergeben. 그래, 내가 하는 것보다 하나님 하는 게 낫지. Es ist viel besser, dass Gott arbeitet, als dass ich dran gehe. 하나님이 해주십시오. Ja, Gott, arbeite du für mich. 하나님 당신에게 맡기겠습니다. Ja, ich werde dir das alles übergeben. 당신이 이끄는 대로 가겠습니다. Und ich werde einfach deiner Leitung folgen. 처음에는 진짜 저도 걱정이 되고 근심이 되더라고요. Und zu Beginn war ich in Sorge und verzweifelt gewesen. 정말 하나님 날 제대로 인도해 주실까? Und dachte mir, wird denn wirklich Gott mein Leben leiten? 정말 하나님이 나를 이 문제를 도와주실까? Ja, wird denn Gott wirklich mir in dieser Situation helfen? 안 되면 어떡하지? Oder was, wenn es nicht so läuft? 처음엔 저도 믿음이 없어서 걱정되고 염려가 됐습니다. Und weil ich zu Beginn keinen Glauben hatte, habe ich Sorgen drum gemacht. 근데 하나님께 맡기는 것마다 아름답게 변하는 거예요. Aber ich konnte sehen, wie alle Arbeit, die ich dem Herrn übergeben habe, wunderschön endete. 그래서 내게 오는 일들을 하나씩 이제 하나님의 손에 맡기기 시작했습니다. Und habe angefangen, alle Arbeiten, die auf mich zukommen, in die Hände Gottes zu übergeben. 근데 여러분 너무 놀라운 것은 Aber das Erstaunliche war, 하나님은 지금까지 하나님의 손에 맡긴 모든 것들을 하나님이 도우시고 해결하는 걸 봤습니다. ja, dass alle Arbeiten, die ich dem Herrn übergeben habe, der Herr auch selber gelöst hat. 그래서 제가 어제 프랑크푸르트 거리에 나가서 외쳐요. Und deshalb war ich gestern auf der Zeil und habe den Frankfurtern Bürgern gesagt. 진짜 이 독일 사람들한테 외치고 싶어요. Und ich wollte es wirklich den Deutschen zurufen, 누가 하나님인지. wer der Gott ist. 여러분 참된 하나님을 믿는 게 뭔지. Was es heißt, an den wahren Gott zu glauben. 여러분 이번에 우리가 야운데아트 할례하고 슈타트 할례를 합니다. Wir werden diesmal in der Jahrhunderthalle und in der Stadthalle aufführen. 두 군데 하는데 여러분 드는 돈이 한 13만 유로가 됩니다. Und die Kosten, die halt dafür für beide Hallen aufkommen, sind ungefähr 130.000 Euro. 예, 엄청난 돈이 들어요. Und das ist eine enorme Summe. 저는 성도들한테 늘 미안해요. Und mir tut es halt den Geschwistern immer leid. 아유, 우리 집사람도 그래요. 제가 무섭대요. Und meine Frau sagt dann auch zu mir, dass sie Angst vor mir hat. 무슨 짓을 할지 모르겠대요. Sie weiß nicht, was ich halt als nächstes vorhabe. 예, 저도 정말 미안합니다. Und es tut mir auch leid. 야, 우리 성도들이 얼마나 부담을 느낄까? Ja, wie groß ist denn die Bürde, die die Geschwister verspüren werden? 우리 성도들이 뭐 잘 사는 것도 아니고, Es ist nicht so, dass die Geschwister ein wohlhabendes Leben 뭐 führen. 돈이 많은 것도 아닌데, Es ist auch nicht so, dass sie viel Geld haben. 이런 일을 하면 얼마나 마음이 부담스러울까? Aber wie viel Bürde müssten sie denn in ihren Herzen verspüren? 근데 제가 왜 하기로 우리가 결정했냐면, Aber weshalb ich mich dazu entschieden habe, das zu machen? 제가 정말 많이 생각을 해봤습니다. Also ich habe viele Male nachgedacht, 우리 교회가 이걸 할 수 있을까? ob unsere Gemeinde in der Lage dazu sein wird. 정말 우리 교회 이거 할 수 있을까? Ob unsere Gemeinde diese Arbeit wirklich schaffen kann. 답이 뭐냐 하면 Die Antwort aber war, 우리 교회는 이거 할 수 없다였습니다. ja, unsere Gemeinde kann es nicht. 이거는 우리 교회 할 수 없다. Das ist eine Arbeit, welches unsere Gemeinde nicht machen kann. 그 다음에 제 마음에 드는 게 Und das nächste Herz war, 그래 우리가 못하면 하나님이 하시겠다. dass wenn wir es nicht schaffen, der Herr es für uns machen wird. 여러분 독일 기독교가 타락하게 된 이유 중에 하나가 뭐냐? Und eines der Gründe, weshalb die deutschen Gemeinden korrupt gehen, 종교세입니다. 종교세. ist, 종교세. 세금. sind halt die Steuern, christlichen Steuern. 예, 월급의 5%에서 9%를 종교세로 내요. Also 5 bis 9% werden halt für die christliche Gemeinde dann versteuert. 예, 주마다 조금씩 다른데요. Und je nach Bundesland ist es etwas anders. 그러니까 여러분 1950년도는 인구의 95%가 기독교인이니까 Und weil 95% der Menschen zu dem Zeitpunkt 1950 christlich gesinnt waren, 매달 들어오는 종교세가 엄청난 거예요. waren die christlichen Steuergelder wirklich enorm gewesen. 그 돈을 나눠가지고 카톨릭의 51%, 개신교에다가 49%를 줘요. Und an die Katholiken wird dann 51% und an die Evangelisten dann 49% gegeben. 그럼 그 돈으로 목사들, 신부들 집을 사주고 차를 사주고 월급을 줘요. Und mit dem Geld hat man dann halt die Häuser von den Pastoren und die Häuser und die Autos und alles dann finanziert. 예, 목회자들이 이제 전도 안 하고 살아도 되는 거예요. Das heißt, diese Pastoren brauchen nicht mehr weiter zu missionieren, 목회자들이 배가 부르니까 weil die Pastoren satt sind. 하나님을 바라보지 않아도 됩니다. Brauchen sie nicht mehr auf diesen Herrn zu schauen. 여러분 독일 자체가 모든 게 뭐 보험이나 사회 시설들이 다 잘 돼 있잖아요.
Denn die soziale Infrastruktur und auch die Krankenhaus, die Versicherungen sind ja alle sehr gut gemacht. 어려움을 당해도 하나님께 기도 안 해도 사회 시스템이 다 되게 돼 있습니다. Das heißt, auch wenn man in Schwierigkeiten sich befindet, ist die Infra in Deutschland so gut gemacht, dass man sich keine Sorgen machen muss. 하나님을 찾을 일이 없는 겁니다. Also man braucht nicht nach den Herrn zu suchen. 여러분 목회자들이 하나님을 찾을 일이 없는 겁니다. Es gibt keinen Grund, weshalb die Pastoren nach dem Herrn suchen müssen. 여러분 예수님이 땅에 오셔서 Und Jesus kam auf diese Erde 첫 번째 하신 설교가 있습니다. und die erste Predigt, welche Jesus gesagt hatte, war, 예. 혹시 아십니까? wissen Sie, was die erste Predigt von Jesus war? 예수님이 땅에 오셔서 제일 먼저 입을 열어서 가르치신 말씀이 있습니다. Und die erste Lehre, welches Jesus gegeben hatte, war 마태복음 5장입니다. in Matthäus Kapitel 5. 이거 한번 보겠습니다. 마태복음 5장 Matthäus Kapitel 5, 1절 Vers 1. 예수께서 무리를 보시고 산에 올라가 앉으시니 제자들이 나온지라. Als er aber die Volksmenge sah, stieg er auf den Berg, und als er sich setzte, traten seine Jünger zu ihm. 입을 열어 가르쳐 가라사대 Und er tat seinen Mund auf, zu einer Rede lehrte sie und sprach: 심령이 가난한 자는 복이 있나니 천국이 저희 것이며 Glückselig sind die geistlich Armen, denn ihrer ist das Reich der Himmel. 애통하는 자는 복이 있나니 저희가 위로를 받을 것이며 Glückselig sind die Trauernden, denn sie sollen getröstet werden. 온유한 자는 복이 있나니 저희가 땅을 기업으로 받을 것이며 Glückselig sind die Sanftmütigen, denn sie werden das Land ererben. 의에 줄이고 목마른 자는 복이 있나니 저희가 배부를 것이며 Glückselig sind die nach der Gerechtigkeit hungern und dürsten, denn sie sollen satt werden. 여러분 예수님의 첫 번째 가르침이 뭐였냐면 Was die erste Lehre von dem Herrn war, von Jesus war. 심령이 가난한 자는 복이 있나니. Ja, glückselig sind die geistlich Armen. 왜 가난한 게 복이 있습니까? Warum ist denn ein Armut ein Segen? 의에 줄이고 목마른 자는 복이 있나니. Ja, glückselig sind die, die nach der Gerechtigkeit hungern und dürsten. 여러분 배부른 자가 복이 있는 게 아니고요. Also nicht derjenige, der satt ist, hat den Segen. 여러분 배가 부르면 음식 냄새나 음식 맛을 느끼지 못하잖아요. Denn wenn man satt ist, kann man ja diesen Geruch vom Essen nicht mehr riechen. 어제 거리에서 청년들이 계속 댄스하고 노래하고 계속했어요. Und die Jugendlichen gestern waren auf der Straße am Tanzen, durchgehend am Tanzen und Singen. 우크라이나 자매님들이 자꾸 배고플까봐 빵 같은 걸 자꾸 가져와요. Und die ukrainischen Geschwister haben dann durchgehend etwas zu essen gebracht, weil die Hunger haben können. 근데 그걸 먹어도 배가 안 부른 겁니다. 또 고픈 겁니다. Aber auch vom Angesicht dessen sind sie nicht satt, sie haben immer Hunger. 이제 한 4시쯤 되니까 학생들이 와서 물어요. Und gegen 14 Uhr fragen dann die Studenten, 오늘 저녁 반찬 뭡니까? ja, was gibt es denn heute zu Abend? 거리 나간 학생들 오로지 관심은 저녁 반찬 뭔지 그거예요. Also gegen der Uhrzeit ist die einzige Interesse, was es heute zu Abend gibt. 마치고 돌아와서 도대체 우리가 뭘 먹을까 이게 너무 궁금한 거예요. Also sie sind immer neugierig, was sie nach der Veranstaltung oder nach den Aufführungen zu essen bekommen. 오면 우리 사모님들이 맛있는 음식을 또 준비해놔요. Denn wenn sie zurückkommen, haben die Pastorsfrauen auch etwas Leckeres vorbereitet. 여러분 그 음식을 먹을 때 여러분 그 느끼는 행복 있죠? Und es gibt ein Glück, was wir halt zu dem Zeitpunkt beim Verzehren von dem Essen bekommen. 배 부른 사람은 음식을 먹을 때 행복이 느껴지지 않는 거죠. Aber Menschen hingegen, die satt sind, können solch eine Glückseligkeit nicht spüren. 배 고픈 사람이 느끼는 겁니다. Das heißt, nur die, die hungern, können das spüren. 심령이 가난한 자는 복이 있나니. Glückselig sind die geistlich Armen. 예, 여러분 마음에 뭐가 가득 채워져 있는 사람들이 많다는 겁니다. Das heißt, es gibt viele Menschen, die in ihrem Herzen schon bereits mit anderen Dingen gefüllt sind. 예, 내가 잘났다는 생각으로 채워져 있고. Sind mit den Gedanken gefüllt, dass sie etwas Besonderes sind. 아, 나는 그래도 저 사람들보다 내가 나아. Oder die mit den Gedanken gefüllt sind, dass sie besser sind als die anderen. 난 그래도 하나님 잘 섬기고 있어. Oder dass sie sich denken, dass sie den Herrn gut dienen. 아, 난 그래도 괜찮아. Dass sie halt schon eine recht ordentliche Person sind. 나는 이뻐. Oder dass sie denken, dass sie schön sind. 아, 난 공부 Oder ich 잘해. bin gut im Lernen. 여러분 남들보다 내가 좀 낫다, 잘났다는 마음이 있잖아요. Also es gibt Menschen, die ein Herz haben, dass sie in irgendeinem Bereich besonders oder besser sind. 여러분 이런 것들이 우리 마음을 채워요. Und solche Dinge füllen einfach unser Herz 우리 마음을 배부르게 만들어요. und machen unser Herz satt. 예수님은 가난한 자가 복이 있다 그랬는데 Und Jesus sagte, glückselig sind die geistlich Armen. 뭔가 마음에 잘난 것으로 잘하는 것으로 채워져 있는 겁니다. Das heißt, in ihren Herzen sind sie mit ihren eigenen Stolz und mit anderen Dingen gefüllt.
여러분 목회자들이 종교세를 받아요. Also die Pastoren erhalten die Steuergelder 예. 배부른 겁니다. und sie sind einfach satt davon. 간절하게 하나님을 구할 필요가 없는 겁니다. Sie brauchen jetzt ab dem Zeitpunkt nicht mehr bitterlich zu dem Herrn zu beten. 배고프면 하나님께 기도할 텐데 Wenn sie hungrig sind, können sie ja zu dem Herrn beten 기도해서 그 주간에 하나님이 도우신 것을 예배 시간에 이야기할 거 아닙니까? und würden dann in der Woche erzählen, wie der Herr durch sie gearbeitet hat. 그럼 성도들은 목회자 말을 들으면서 Und die Geschwister würden dann halt den Worten von den Pastor zuhören. 성도들은 뭐 k렇게 배가 안 Und 고파도 auch wenn die Geschwister nicht so hungrig sind, 일단은 목회자들 말을 들으면서 hören sie ja erstmal die Worte von dem Pastor. 하나님이 저렇게 도우시네. Und wir dann sagen, ja, Gott arbeitet so. 배고플 때 기도하니까 하나님 응답하시네. Und jetzt, wo er halt in hungrigen Zeiten zu den Herrn gebetet hat, können sie halt sehen, wie der Herr 정말 arbeitet. 하나님 우리 목사님을 도우시네. Ja, der Herr hilft wirklich unseren. 하나님 우리 교회를 Ja, 인도하시네. der Herr leitet unsere Gemeinde. 이런 걸 느낄 텐데 Das würden sie dann zu spüren bekommen. 성도들은 직접 하나님을 잘 경험 못해도 Auch wenn die Geschwister den Herrn nicht zu spüren bekommen, 목회자들을 통해서 간접적으로 이런 걸 느낄 텐데 können sie es ja durch den Pastor hautnah erleben. 그러면 야 나도 한번 해보고 싶다. Danach würde dann das Herz kommen, dass sie selbst einmal für den Herrn leben wollen. 나도 어려울 때 하나님께 기도해보고 싶다. Dann würden sie das Herz bekommen, in schwierigen Zeiten zu dem Herrn zu beten. 여러분 독일이 왜 기독교 타락한 줄 압니까? Und verstehen Sie jetzt, warum Deutschland von dem Christentum abkommt? 목회자들이 배가 부른 거예요. Weil die Pastoren satt sind. 하나님을 찾을 일이 없는 거예요. Weil sie keinen Grund mehr haben, weshalb sie nach dem Herrn suchen 삶 sollten. 속에 하나님으로부터 받은 응답들이 없는 겁니다. Und sie haben keine Antwort mehr, welche sie von dem Herrn aus erhalten haben. 그 목회자의 삶 속에 하나님이 안 보이는 겁니다. Das heißt, in den Leben von diesem Pastor können wir den Herrn nicht mehr wiederfinden. 모든 성경은 이론이 돼버리는 거예요. Und alle Worte der Bibel werden zu einer Theorie. 믿음이 빠져버린 지식이 되어버리는 거예요. Also es ist einfach nur eine Weisheit ohne den Glauben. 요즘 대부분 목사님들이 이렇게 이야기합니다. Und die meisten Pastoren sagen heutzutage, 성경이 하나님 말씀이 아니래요. ja, dass das Wort Gottes nicht mehr das Wort Gottes ist. 들어봤습니까? Haben Sie schon mal davon gehört? 여러분 그 신학이 독일에서 시작이 됐어요. Also diese Theorie, also das Evangelium hat in Deutschland 이 begonnen. 성경이 하나님의 말씀이 아니라는 겁니다. Sie sagen aber, dass die Bibel nicht mehr das Wort Gottes ist. 그리스 신화와 같은 하나의 그냥 신화예요. Und es ist einfach eine Mythologie wie die griechischen Mythologien. 여러분 정말 빠른 속도로 독일이 타락해 가고 있습니다. Wir können sehen, wie abrupt das Evangelium in Deutschland abnimmt. 저는 싸우고 싶어요. Und ich möchte dagegen ankämpfen. 부딪히고 싶어요. Und ich möchte dagegen stoßen. 하나님이 땅에 살아 계신 거 진짜 보여주고 싶고 Und den Menschen zeigen, wie Gott arbeitet. 하나님 우리 속에 살아서 역사하시는 거 이야기해주고 싶고 Und ich möchte denen wirklich sagen und Zeugnis geben, wie der Herr in unserem Leben lebendig ist. 여러분 바알 선지자하고 엘리야하고 싸웠습니다. Also die Propheten Baals haben gegen den Elia gekämpft. 바알 선지자 450명, 450 Baals Propheten. 아세라 선지자 400명, Und dann 400 Propheten Ascheras. 엘리야 혼자. Und dann gegen Elia allein. 여러분 누가 이긴 줄 아십니까? Wissen Sie, wer gewonnen hat? 엘리야가 이기는 거예요. Elia war siegreich. 자 이제 마지막 이거 한 번 더 보고 마치겠습니다. Wir möchten dann zuletzt nochmal auf die Stelle zurückgehen und dann zum Ende kommen. 열왕기상 1. Könige, 18장 Kapitel 18, 30절입니다. Vers 30. 엘리야가 모든 백성을 향하여 이르되 내게로 가까이 오라. 백성이 다 저에게 가까이 오매 저가 무너진 여호와의 단을 수축하되. Da sprach Elia zu dem ganzen Volk, tretet heran zu mir. Als nun das ganze Volk zu ihm trat, stellte er den Altar des Herrn, der niedergerissen war, wieder her. 예, 제가 이 말씀을 다 오늘 설명을 못 하겠습니다. Und ich kann jetzt Ihnen nicht alles einmal erklären, 시간이 이제 많이 마쳐야 될 것 같은데. weil viel Zeit vergangen ist und wir jetzt halt uns dem Ende nahen. 여러분 이 말씀을 통해 알 수 있는 것은 Aber was wir halt durch dieses Wort herausfinden können, ist, 그 시대는 여호와의 단이 무너져 있었다는 겁니다. dass zu diesem Zeitpunkt der Altar des Herrn niedergerissen war. 여호와를 믿는 믿음이 무너져 있었고 Das heißt, der Glaube gegenüber den Herrn war niedergerissen. 하나님이 우리를 도우시겠다는 확신이 무너져 있었고 Und die Zuversicht, dass der Herr einem helfen wird, war niedergerissen. 내가 기도하면 하나님 내 기도 들으신다. Und dass, wenn man zu dem Herrn betet, dass der Herr mein Gebet erhört. 내가 병이 들었을 때 기도하면 하나님 내 병을 고쳐 주신다. Oder dass in den Zeiten, wo ich krank bin, dass der Herr meine Krankheit heilen wird. 여러분 이 믿음이
무너져 있었습니다. Dieser Glaube war einmal niedergerissen. 하나님을 찾지 않는 거예요. Deshalb suchen sie nicht mehr nach dem Herrn. 어려운데 Auch wenn es ihnen schwer geht. 공고한데 Auch wenn es halt ihnen wirklich die Lehre da ist. 병에 걸렸는데 Obwohl sie krank sind. 하나님을 찾지 않는 겁니다. Suchen sie nicht mehr nach dem Herrn. 왜? 여호와의 단이 무너져 있었습니다. Weil der Altar des Himmels, der Altar des Herrn niedergerissen war. 엘리야가 다시 여호와의 단을 하나씩 수축해 가는 겁니다. Und Elia war gerade dabei, den Altar des Herrn wiederherzustellen. 여러분, 왜 우리 교회가 할 수 없는 일을 하느냐 하면 Warum wie unsere Gemeinde Arbeiten tut, die wir selbst nicht schaffen können. 제 마음에 우리가 못하면 하나님이 하신다. Weil ich das Herz habe, dass wenn wir es nicht schaffen, der Herr es machen wird. 예, 여러분, 우리가 성도들이 헌금으로 이제 일을 하잖아요. Und wir machen ja all die Arbeiten durch die Spenden der Gemeinde. 그러니까 제가 어떻게 거리에 헌금함을 들고 나갔습니다. Und deshalb bin ich auf der Straße auch mit den Spendenboxen rausgegangen. 여러분, 저 봤습니까? Haben Sie die Spendenbox gesehen? 그래서 독일 사람들한테 여러분 헌금하세요 그랬어요. Wie ich den Menschen in Frankfurt sage, ja bitte Leute, spendet. 우리 교회 성도들 헌금으로는 안 될 것 같더라고요. Weil es mit den Spenden unserer Geschwister nicht geht. 5유로도 좋고 1유로도 좋고 10유로도 좋다. Ja, sei es 1, 2 oder 5 Euro oder 10, es ist alles in Ordnung. 아, 진짜 독일 사람들 마음속에 하나님의 복음을 위해서 물질을 쓰는 것을 가르쳐 주고 싶은 거예요. Und ich möchte wirklich in den Herzen dieser Menschen beibringen, wie sie das Geld für das Evangelium nutzen 커피 sollten. 한 잔에 4유로, 5유로 하잖아요. Denn so ein Kaffee heutzutage kostet ja 4 bis 5 Euro. 그거는 안 아깝게 사 먹으면서 Und das können sie dann ausgeben, ohne dass es halt für ihnen irgendwie schade ist. 하나님의 복음을 위해서 우리가 물질 드리는 게 뭐가 아깝냐? Aber warum sollte es denn schade sein, für den Herrn das Geld hinzugeben? 헌금함을 우리 교회 헌금함 낡은 게 하나 있었어요. Und wir hatten einen etwas älteren Spendenkasten bei uns gehabt. 마리오한테 색깔을 칠해달라. Ich habe dem Mario gesagt, dass er es einmal befärben soll. 마리오가 이제 회색으로 칠해줬어요. Und der Mario hat es dann grau angestrichen. 앞에 십자가가 있어야 되겠더라고요. Und ich dachte mir, dass da vorne so ein Kreuz da sein muss. 마리오 앞에 십자가도 하나 그려줘. Ich sagte dann, Mario, mal ein Kreuz vorne hin. 그날 바빠서 빨리 들고 나갔는데 제가 Und die waren halt sehr beschäftigt, deshalb wir dann einfach schnell rausgegangen sind. 십자가를 앞에 그렸는데 Und er hat ein Kreuz dort angemalt, 검은색으로 큼직하게 앞에다 그려놓은 aber es war 거예요. halt ein schwarzer Kreuz gewesen. 차에다 실었는데 Und die haben es ins Auto geladen 꼭 관 같은 거예요. und es sah dann aus wie so ein Grab. 관 들고 가는 것 같은 Es hat sich 거예요. so angefühlt, als würden wir halt so ein Grab mit da tragen. 차일에 마이 차일에다가 차를 파킹하고 헌금함을 들고 올라가는데 Und wir sind dann auf der Mahlzeit, wir haben dort geparkt und haben den Spendenkasten 헌금함을 딱 rausgeholt. 메고 이제 혼자서 들고 갔는데 Ich war mit dem Spendenkasten auf meiner Schulter unterwegs. 다 쳐다보는 겁니다. Alle Menschen haben dann drauf geschaut, 관 들고 가는 사람. weil ein Mann mit so einem Grab herumläuft. 그래 그 다음날 마리오한테 마리오 색깔 좀 바꿔줘. Ich habe dann gesagt, Mario, änder die Farbe. 어제 봤습니까? Und haben Sie den Spendenkasten gestern gesehen? 마리오가 녹색으로 칠해놓은 거예요. Mario hat es grün angemalt. 왜 녹색으로 칠했냐고. Ich fragte ihn, warum ist es grün? 예. 그러니까 누가 지나가면서 마리오한테 아 녹색으로 해라고 했대요. Weil jemand beim Vorbeigehen Mario gesagt hat, ja, färbt es grün an. 예, 그래가지고 우리 저 폴란드 집사님이 저를 얘기했대. Und ich habe jetzt halt den Diakon aus Polen gesagt. 그래가지고 녹색으로 했다. Ich glaube, der Diakon aus Polen hat es gesagt. Und deshalb hat er es 녹색이든 grün. 파란색이든 뭐 중요합니까? Aber es ist ja nicht wichtig, ob es halt grün oder blau ist. 여러분 복음을 위해서 헌금하십시오. Ja, spenden Sie für das Evangelium. 예, 제가 보니까 거의 아무도 안 했어요. Und ich habe gesehen, dass keiner oder kaum einer gespendet hat. 교회에 돈이 들어오는 만큼 지금 일을 하고 있습니다. Das heißt, wir können halt genau nur so viel Arbeit machen, wie von der Gemeinde aus das Geld kommt. 전단지를 한꺼번에 많이 주문하지 왜 조금씩 주문하냐고 권영강 목사님 뭐라 했더만. Und ich habe einmal den Pastor Kwon geschimpft, warum er immer nur so wenig Flyers druckt und nicht auf einmal viele bestellt. 돈이 없대. Er sagte, die Gemeinde hat kein Geld. 아 그래? 그럼 됐다. Er sagte, wenn das so ist, dann lass 돈 es. 들어온 만큼 전단지 주문하고. Dann bestell die Flyers so viel du Geld dafür hast. 근데 감사하게 Aber dankbarerweise 지난주에 야운데 아트 할래 계약금 12,000유로인데 냈어요. haben wir die 12.000 Euro für die Jahrhunderthalle einmal bezahlen können. 그것도 합창단 호텔비 뭐 반틈 한 3,000유로도 내고. Und wir haben auch die Hälfte von für die Hotelkosten für das Chor auch einmal bezahlen können. 그래가지고 3.000. 진짜 돈이 또 조금 들어오고 또 조금 들어오고. Und jetzt ist es halt so, dass wir immer so ein bisschen Geld und ein bisschen Geld nacheinander bekommen. 근데 저는 너무 감사해요. Aber ich bin dennoch so dankbar dafür.
일 맡은 사람들은 돈이 없으니까 막 안절부절 못 하는데 weil diejenigen, die halt für die Arbeit zuständig sind, kein Geld haben und nicht mehr arbeiten können. 저는 뭐가 감사하냐면 Aber wofür ich dankbar bin, 야, 우리 교회가 하나님을 의지해서 할 수 있다는 게 너무 감사한 거예요. ist, dass unsere Gemeinde auf den Herrn einmal vertrauen kann. 여러분 독일에 우리보다 큰 교회 너무 많습니다. Denn in Deutschland gibt es viel größere Gemeinden als unsere. 우리보다 사람 많은데 많고 Und es gibt mehr Gemeinden, wo viel mehr Geschwister zur Gemeinde 예, kommen. 우리보다 돈 많은 사람들 다니는 교회 많습니다. Und es gibt viel mehr Gemeinden, wo viel reichere Menschen dort zur Gemeinde 아무도 gehen. 이런 일 안 해요. Aber keiner von denen macht solch eine 여러분, Arbeit. 아무도 우리처럼 이렇게 일 안 해요. Und es gibt keiner, der solch eine Arbeit macht, wie wir es machen. 우린 돈 없어도 합니다. Wir arbeiten auch, wenn wir kein Geld dafür haben. 사람이 없어도 Und 합니다. auch wenn wir keinen Menschen haben, die mitarbeiten können, machen wir das. 왜? 여호와의 단이 무너졌기 때문에. Weil der Altar des Herrn niedergerissen wurde. 하나님을 의지하는 이 마음이 무너졌기 때문에. Weil das Herz niedergerissen wurde, auf den Herrn zu vertrauen. 독일이 돈이 없어서 불행합니까? Ist denn Deutschland unglücklich, weil sie kein Geld haben? 아닙니다. Nein, so ist es nicht. 하나님을 의지하는 마음이 무너진 겁니다. Weil das Herz auf den Herrn zu vertrauen bereits niedergerissen wurde. 무너진 여호와의 단을 여러분 우리는 수축해 가는 겁니다. Und wir sind gerade dabei, den Altar des Herrn, das niedergerissen wurde, wiederherzustellen. 우리 형제 자매님들도 헌금에 너무 부담 느끼지 마세요. Und deshalb verspüren Sie nicht eine so große Bürde beim Spenden. 하나님 주셨다는 마음 들면 헌금하고 Sie können mit dem Herz spenden, welches der Herr Ihnen gegeben hat. 돈 없어도 돼요. Und es ist auch in Ordnung, wenn Sie kein Geld 헌금 haben. 못 해도 돼요. Es ist auch in Ordnung, wenn Sie nicht spenden können. 대신 기도합시다 우리. Aber beten Sie einmal dafür. 하나님 의지합시다. Vertrauen Sie einmal auf den Herrn. 36절입니다. Vers 36. 저녁 소재 들을 때 이르러 선지자 엘리야가 나아가서 말하되 아브라함과 이삭과 이스라엘의 하나님 여호와여 주께서 이스라엘 중에 하나님이 되신과 내가 주의 종이 된과 내가 주의 말씀대로 이 모든 일을 행하는 것을 알게 하옵소서. Und es geschah um die Zeit, da man das Speisopfer darbringt. Da trat der Prophet Elia herzu und sprach: O Herr, du Gott Abrahams, Isaak und Israels, lass sie heute erkennen, dass du Gott in Israel bist und nicht dein Knecht und dass ich dies allen nach deinen Worten getan habe. 여러분 지금 엘리야가 하고 있는 이런 일들은 Also die Arbeiten, die der Elia tut, 엘리야가 원해서 하는 일이 아니라는 겁니다. ist nicht eine Arbeit, die von Elia aus gewollt wurde, 이것이 바로 하나님이 원하는 일이었고 sondern das war eine Arbeit, welches der Herr gewollt hat. 예, 내가 주의 종이 된과 그랬잖아요. Und er sagte: Und ich, dein Knecht, 예, 주의 말씀대로 이 모든 일을 행하는 것을 알게 하옵소서. und dass ich dies alles nach deinem Wort getan habe. 예, 여러분 우리 교회가 정확하게 하나님의 말씀 따라서 움직이고 있다는 것을 여러분들에게 이야기하고 싶습니다. Und ich möchte Ihnen halt auch sagen, dass wir all diese Arbeit nach den Worten Gottes getan haben. 저는 이번에 이 일을 통해서 하나님이 우리 교회를 독일에 세우실 거라고 믿습니다. Und ich glaube auch daran, dass durch diese Arbeit der Herr unsere Gemeinde neu in Deutschland aufstellen wird. 왜냐? Warum? 우리 교회 안에 하나님을 의지하는 마음이 있는 겁니다. Weil es in unserer Gemeinde dieses Herz gibt, wo wir auf den Herrn harren. 하나님을 믿는 마음이 있는 겁니다. Weil das Herz dort ist, wo wir halt an den Herrn glauben. 여러분 이 일을 통해서 정말 많은 사람들이 하나님께로 돌아올 것을 믿습니다. Und ich glaube daran, dass durch diese Arbeit viele Menschen wieder zu dem Evangelium zurückkehren werden. 37절입니다. Vers 37. 여호와여 내게 응답하옵소서 내게 응답하옵소서. Erhöre mich, o Herr, erhöre mich. 이 백성으로 주 여호와는 하나님이신 것과 주는 저의 마음으로 돌이키게 하시는 것을 알게 하옵소서. Damit dieses Volk erkennt, dass du, Herr, der wahre Gott bist und damit du ihr Herz zu Umkehr bringst. 이에 여호와의 불이 내려서 번제물과 나무와 돌과 흙을 태우고 도랑에 물을 핥은지라. Da fiel das Feuer des Herrn herab und verzehrte das Brandopfer und das Holz und die Steine und die Erde, und es leckte das Wasser auf im Graben. 여러분 하나님이 엘리야의 기도를 들으시더라고요. Und der Herr hat die Gebete von den Elia erhört. 엘리야의 기도를 응답하시더라고요. Und er hat auch auf das Gebet von den Elia geantwortet. 왜냐 엘리야는 하나님의 종이었고 Weil Elia der Knecht Gottes war 하나님의 뜻대로 und 움직였고 weil er nach dem Willen Gottes gearbeitet hat 하나님을 의지했기 und 때문입니다. weil er auf den Herrn vertraut hat. 여러분 우리 교회는 이 시대 엘리야입니다. Und unsere Gemeinde ist wirklich der Elia dieser Generation. 여러분 지금까지 하나님이 우리 교회를 인도하신 걸 봤습니다. Und wir haben bisher gesehen, wie der Herr gearbeitet hat. 전 독일에 온 지 15년 됐습니다. Und es sind 15 Jahre vergangen, seitdem ich in Deutschland bin. 지난 15년 하나님 우리 교회를 인도하는 것을 분명히 봤습니다. Und in den letzten 15 Jahren habe ich gesehen, wie der Herr gearbeitet hat. 그 하나님이 또 이번에 또 응답하실 줄 믿습니다. Und ich glaube, dass der Herr auch auf dieses Gebet erhören wird. 많은 사람들의 눈에 하나님을 믿는 믿음을
드러내기를 하나님 기뻐하신 줄 믿습니다. Und ich glaube auch, dass es den Herrn erfreuen wird, dass hier die Menschen wieder Gott zeigen. 여러분 생각해 보십시오. Denken Sie einmal nach. 야운데 할래 2,000석, Also Jahrhunderthalle sind 2000 Sitzplätze. 스타트 할래 2,000석. Und die Stadthalle hat auch 2000 그럼 이 Sitzplätze. 사람 여기에 꽉 사람들이 참석해서 Und wenn der Saal einmal gefüllt wird mit Menschen 합창단 공연을 보고 und sie die Aufführung vom Chor sehen 말씀을 듣고 und das Wort einmal hören 부활하신 예수님을 받아들일 때 und diesen Herrn Jesus aufnehmen, der wieder auferstanden ist, 진짜 이제 찰 거리가 바뀔 것 같은 거예요. dann habe ich das Herz bekommen, dass sich auch die Zeilstraße verändern wird. 우리 공연을 본 사람들이 이제는 막 나와가지고 함께 노래 부르고 Die Menschen, die unsere Aufführung gesehen haben, werden auch mit uns zusammen singen auf der Zeil. 예, 찰 거리가 진짜 새로워질 것 같은 Und die 마음이 듭니다. Zeilstraße wird dann auch, die Zeilmeile wird sich dann auch neu verändern. 39절 Vers 39. 모든 백성이 보고 엎드려 말하되 여호와 그는 하나님이시로다. 여호와 그는 하나님이시로다. Als das ganze Volk dies sah, da fielen sie auf ihr Angesicht und sprachen, der Herr ist Gott, der Herr ist Gott. 아 진짜 저는 어떨 때 이 뭐예요? 사람들에게 제 간증을 다 못해요. Und es gibt einige Male, wo ich nicht mein gesamtes Zeugnis den Menschen geben kann. 시간이 없어서도 있지만은 Aus zeitlichen Gründen auch manchmal. 믿지 않을 것 같은 거예요. Aber weil ich das Herz habe, dass sie nicht dran glauben werden. 정말 하나님이 살아서 우리를 도운다는 것을 사람들이 안 믿을 것 같은 거예요. Weil die Menschen nicht daran glauben können, dass es wirklich der Herr ist, der all die Arbeit macht. 근데 우리가 거짓말하는 게 아니고 Aber wir lügen nicht, 진실된 이야기를 하고 sondern wir geben nur das Wahre weiter. 정말 하나님 우리 안에 들어오신 뒤에 Und dass der Herr in unseren Herzen reinkommt. 살아서 우리 인생을 인도하시는 게 너무 놀랍고 신기할 뿐입니다. Und es ist einfach erstaunlich zu sehen, wie der Herr durch unser Leben arbeitet. 그래서 이번에도 하나님을 의지해서 우리가 달려나가고 싶은 것 뿐입니다. Und deshalb möchten wir auch dieses Mal auf den Herrn vertrauen, drangehen. 예, 준호가 얼마 전에 창에서 다쳤는데 Und der Juno ist eins von dem Fenster heruntergefallen und hat sich stark verletzt, 교회가 schwer 같이 verletzt. 기도했는데 Und die gesamte Gemeinde hat für ihn 오늘 gebetet. 간증 들으니까 Und beim Zeugnis von dem Diakon heute 진짜 너무 빠른 속도로 회복이 돼 가는 겁니다. können wir halt sehen, wie schnell er sich wieder erholt. 야, 진짜 그것만 생각해도 너무 감사하고 Und einfach nur dran zu denken, erfreut mich schon. 야, 하나님 우리를 이렇게 돕고 인도하고 계시는데 Und jetzt, wo der Herr uns so hilft und uns leitet, 여러분 모두 같이 마음으로 참여해 주시기 바랍니다. würde ich Sie dann auch alle bitten, dass Sie aus dem Herzen an der Arbeit teilnehmen. 기도하겠습니다. Ich möchte dann zuletzt beten. 하나님 감사합니다. Vater Gott, ich danke dir. 우리가 어떻게 하나님을 만날 수 있었고 Ja, wie konnten wir denn dich treffen? 우리가 어떻게 하나님을 믿는 믿음을 배울 수 있었습니까? Wie sind wir denn in der Lage dazu, deinen Glauben zu lernen? 하나님 저들을 이 독일에 보내주셨는데 Und du hast sie nach Deutschland geschickt. 저도 제 인생에 제가 독일에 올 거 한 번도 생각해 본 적도 없었습니다. Denn ich habe noch nie in meinem Leben zuvor mir vorgestellt, dass sie nach Deutschland kommen werden. 이 자리에 앉은 모두 다 그런 사람들입니다. Und es sind alle Menschen hier, die halt mit demselben Gedanken hier sind. 하나님 우리를 이 땅에 보내신 이유가 Der Grund, weshalb du, Herr, uns auf diese Erde geschickt hast, 이때를 위함인 줄 믿습니다. ist für diese Zeit gedacht. 하나님 이제 우리가 밖에 나가서 외치고 싶고 Und wir wollen jetzt auch rausgehen und wirklich zu den Menschen zurufen 하나님 살아 계신 것을 이야기하고 싶고 und den Menschen sagen, dass der Herr lebendig ist. 살아서 우리를 도우시는 분임을 우리가 외치고 싶습니다. Und wirklich den Menschen bezeugen, dass du, Herr, lebendig bist. 우리가 인원이 부족하고 수가 작아도 Und auch wenn wir unterzählig sind und auch wenn wir wenige sind. 엘리야를 도우셨던 것처럼 Genauso wie du dem Elia geholfen hast, 하나님 저희 교회를 도우셔서 glaube ich, dass du unserer Gemeinde helfen wirst. 이번에 이 행사를 아름답게 마치게 해주실 줄 믿습니다. Und diese diesmalige Veranstaltung auch wunderschön enden wirst. 모든 걸 주의 손에 맡깁니다. Wir übergeben alles in deinen Händen. 예수님 이름으로 기도드리옵나이다. Und in den Namen Jesus habe ich gebetet. 아멘. Amen.